Pünktlich um 20 Uhr wird auf den Button gesmashed. So, bis ich sag nix. Hier, Encoder verbinden und Livestream starten, wir wissen. Gefühlt vor einer Viertelstunde draufgedrückt. Kruzifix nochmal, der Timmy Boy ist nicht da. Wo ist der Timmy Boy? Na. Ohne Timmy Boy, na. Na. Wo ist der Timmy Boy? Timmy Boy, so asynchron waren wir seit 2 Jahren nicht. So nicht. Na? Nein! So nicht. So nicht! Timmy Boy ist wirklich nicht da. Müssen wir den Sanka anrufen. Was ist denn jetzt kaputt? Irgendwas stimmt nicht. Something's wrong. Something's wrong, ladies and gentlemen. There is no Timmy Boy. Ja gut, dann halt ohne Timmy Boy. Da ist der Timmy Boy! Ja, jetzt aber, was ist da los? Ja, hallo. So nicht! Wie viel zu spät waren wir? 57 Sekunden. Aha. Ich glaub, du spinnst ein wenig. Ich glaub, du spinnst ein wenig! Timmy Boy kriegst du dir daheim. Rest vom Saufen. Hoi! Übrigens, Birger, Montag, 20 Uhr, meine sehr verehrten Damen und Herren. 20 Uhr. Der heutige Stream geht übrigens bloß bis um 10 nach 8. There is no game. Limsep! Habe die Ehre, Birger, ist fucking schöner Stream heute. Irlbacher Vollbier hell. Vollbier. Mehr hab ich nicht gelesen. Lass das schmecken. Jetzt kriegen wir erstmal einen Haufen hinein. Habe die Ehre an den Benry, den Weinstefan, den Nitro King, den Herrn Zach, den Baltromat, den Leckmermarsch, den Staudi, den, der wieder vordonated hat, weil er Wetten verloren hat. Ich glaub da kein Wort nicht. An den Sprengi, there is no Timmy Boy, an den Müli, an den Proxy, an den Andi, an den Simato und an den Herrn Kfzler. Habe die Ehre, Chef, habe die Ehre zurück, mehr als für 6 Monate. An den Herrn Kuiper, an den Tobi, an den Hani, an den Razy, an den der Bugel, an den Staudi nochmal, einfach weil er da nochmal steht, an den Bernie, an den Axel vor der Bar und Timmy Boy, was ist da los? I'm so sorry. Ja, so nicht, Alter. So, Alter, was ist für dich gut eigentlich? Das ist mittlerweile schon das Gleiche wie für den Sprengi. Sprengi, wenn raus ist, bin ich auch raus. Wenn du nicht in die ersten 20 Sekunden da bist, bin ich raus. Bin ich raus! Da geil, wieso wird denn das schon wieder nicht angezeigt? Was ist da los? Was ist da los? Ich versuch's zum Retriggern, pass auf. Jetzt schau her. So einfach ist das. Mockel! Jetzt für 33 Monate. Steffi, du bist auch so eine Kandidatin, du kannst mal aufhören mit dieser Mitgliedschaft. Das ist irgendwie, ich weiß es auch nicht. Das ist irgendwie komisch. Wupp, wupp. Dankeschön für 66 Monate. Kurz vor der Sommerpause gibt er. Nice. Danke dir. Die Breiti sind auch wieder da. 51 Monate. Merci dir. Hab drut, wie geht's dir immer? Besser. Welten besser. Sie hat immer noch was in der Nase. Das wird aber nicht schlimmer. Es wird eher so ganz leicht besser, aber so zeigt langsam, dass wir's eigentlich nicht sagen können. Aber so, alles in allem, liegt im Gras umeinander und ist fit. Was heißt fit? Sie kann nicht so lang spazieren gehen, wie es mal war und so, aber es geht schon. Es passt schon. Ich sag jetzt einfach mal, passt schon, okay? Das ist das genug. Marvel Sepp, die hab ich auch schon länger nicht mehr gelesen, glaub ich. 42 Monate, merci dir. Haut drut, merci dir. Speckmeister, merci für den Zwiebel. Grüß Gott beieinander. Grüß Gott zurück. So, wird nicht passieren. Ja, Steffi, dann kann zumindest am Schluss keiner sagen, ich hab's dir nicht gesagt. Der Oberpfälzer! Mit ganz viel. Ja, 7 Monate. Hat nicht einmal was dazu geschrieben. Schau, das ist nett. Das ist nett. Das ist nett, brauch ich nicht lesen. Je weniger ich lesen muss, desto besser ist es für mich. Gleichzeitig auch irgendwie besser für euch. Oberpfälzer, merci für 7 Monate. Respekt. Der Opa, nix Fahrer Squad Member sind für gar nix. Sorry. Und du gehörst jetzt dazu. Stinky Cheese. Nochmal, nix Fahrer Squad Member sind für gar nix. Sorry. Und du gehörst jetzt dazu. Opa, das verstehe ich nicht. Das verstehe ich nicht. Na? Na? Verstehe ich nicht. Ich verstehe das nicht. Opa, merci dir. Herr van Hinden, merci für 34 Monate. Bei dir schon bald mehr OZ als bei meinem Kredit. Auf einen lustigen Stream. Ich hab euch, warte mal. Warte, ich muss kurz, 10. Mai, 10. Mai vor 9 Jahren, gestern vor 9 Jahren, ist fucking How to Leberkas gekommen. Da hat alles hier gestartet. Ich sag euch das jetzt seit 9 Jahren. Ich habe euch gewarnt. Ihr wolltet ja nicht hören. Ihr hört's ja immer noch nicht! Verdammte Scheiße, noch eins! So, wer war jetzt da? Wo? Der Albinari! Merci für 19 Monate, aber drut, bin auch mal wieder da. Ja, Kruzifix, Zeit ist geworden. Auf ein schöner Stream. Herr Löscher, merci für 77 Monate. Der immer wieder back from business trip in Norwegen. Da glaub ich, war's schön. Das sagt ich. Daniel, merci für 77 Monate. Merci für 33 Monate. Servus, Birger, zum 33. Mal zum Kündigen vergessen. Ja, anders ist das auch nicht erklärbar. Ich sag das, was ist. Sapse, merci für 40 Monate. Wo ist der Resident Evil Report? Bist du mit allem durch, oder was? Verloren lachender Smiley mit Staudi, Kruzifix. Zweite. Was für, Warum werden Weltkriege nie in Lateinamerika starten? Weil die haben Guatemala. Hab ich zu lang gebraucht. Hab ich zu lang gebraucht, mein Fehler. Vielleicht hat ihn irgendjemand anderer schneller verstanden. Staudi. Merci dir. Herr Leiminger, merci für 4 Monate. Grüße aus Tirol zurück. Wie schaut's bei der Sapsi aus? Was ist da los? Ich brauch den Resident Evil Report, weil sonst hat mein Leben keinen Sinn. Schreib's in den normalen Chat, gefälligst. Lippi! Oh, leck, Alter, Lippi. Lippi. 97 verkackte Monate. Jetzt ist die Zeit gekommen, da muss ich jetzt schnell reinschauen, ob wir schon irgendjemanden mit dreistellig haben. Wahrscheinlich der Dani A., der seit 100 Monaten vergessen hat, die scheiß Mitgliedschaft zu kündigen. Warte, ich schau schnell nach. Ich schau schnell nach. I'll have a look. Hier, Kanalmitgliedschaften. Hier, Mitglieder ansehen. Gesamtzeit als Mitglied. Na, der Dani hat sich umbenannt. In der Dani 4101. Was ist da los? Was ist da los? Ist der da? Dani! Kruzifix. 99 Monate, Alter. Du bist, glaub ich, du bist da Mitglied worden, wie wir mit dem Streamen angefangen haben, vor über 9 Jahren. Oder ja, irgendwann vor 9 Jahren. Und warst nicht einmal, wie viele Jahre sind denn das? Muss ich mir jetzt mal schnell, warte mal. 99 geteilt durch 12, kann ich nicht rechnen im Kopf. Das sind 8,5, fast 8,5 Jahre. Bist du vollkommen bescheuert, Alter? Dann kommt aber auch direkt danach der Chris, also der Trachtmann Chris. Dann haben wir noch einen Herrn Baumann, einen Zocker. Und da ist der Lippi. Und dann droppt's ganz massiv. Nochmal. Aus Tirol. Langsam, lese ich gleich nochmal vor. Ich bin grad bei Mitgliedschaften. Das ist wirklich, der Dani ist wahrscheinlich der Erste mit 100 Monaten und der ist einfach nicht da. Dann ist der Erste mit 100, der richtig Erste mit 100 Monaten ist wahrscheinlich der Chris. Kruzifix, das kannst du eh keinem verzeihen, Alter. Das kannst du keinem verzeihen, nicht. Leck mich bloß am Arsch, Alter. Lippi, merci für 97 Monate Loyalität. Danke dir. Opa, merci für den Zwickel. Hauptsache, ich verstehe meinen Sufftext. Bist du schon wieder besoffen? Es ist Montag! Was ist mit dir? Simi, merci für 67 Monate. Servus, Bier, Grüße aus München. Oh, an die Münchner unter uns hab ich demnächst eventuell einmal eine kleine Unter-die-Arme-greifen-Frage, eigentlich an die ganze Community, weil wer weiß, jeder kennt irgendjemanden, um dem Spätzl etwas zu besorgen. Das darf ich aber noch nicht, weil sonst wird er mit so viel Scheißdreck zugeschissen, dass es zu spät ist. Vielleicht nächste Woche. Schauen wir mal. Hallo Schatzi. Nochmal was? Cyberfox, was schmusen oder was? Einer nach dem anderen jetzt. Für die geile Unterhaltung. Luna! Brav die Daumen halten morgen früh für die Prüfung. Ja, das ist aber totaler Kalter, wenn du nicht, du hast nix von Lernen geschrieben. Da lese ich absolute Confidence raus, dass du gelernt hast und jetzt schaust du meinen Schwachsinn an und dann schlafst gut und dann regelt sich das von selber. Luna, Dankeschön. Cyberfox, heute ein sturmfreier Stream. Frau ist in Paris hackeln. Paris hackeln, so geht's eigentlich rum. Vielleicht schaut's zu. Hallo Schatzi, hallo Lea Braun. Sandra, merci für 74 Monate. Stashi, merci für 28 Monate. Kruzifix Girchmatzen, merci für 8 Monate. Was schreibt denn? Servus am Flo, mittlerweile auch überzeugter Bierfanatiker. Servus am Flo, wer ist der Flo? Spezi von dir, oder meinst du Flo Gerne? Hab ich nicht. Auf einen schönen Stream, mach weiter so, oide Wursthaut. Girchmatzen, merci für 8 Monate, Kuss auf die Nuss, sagst du mal am Flo hier einen schönen Gruß, ne? Aber nicht Zipfel zusammenstecken, weil sonst ist der Teufel wieder riesengroß. Der SK Flo hat was reingeschissen. Merci für den Zehner. Servus beinand. Na, und hören tun wir nicht, was der Servus ist, weil so ist, wie's ist und weil's du bist. Grüß aus Tirol. Ruhe jetzt, Kruzifix. God damn it! Ja, lass mich, ich bin im U-Mode. Was U-Mode? Urlaubsmode. Ja gut, dann ist okay. Dann bin ich eher darüber enttäuscht, dass du nur so gut schreiben kannst. Versteh ich nicht. Oh, der Warzenseppscher, hier mit 16 Monaten. Servus beinand, wie schaut's beim Wulfric aus? Richtig, Herr Wulfric, wie schauen wir aus? Wulfric, wo? Wulfric, wo? Wulfric, wie viel Kilo haben wir weg? Ein Stück oder fünf? Ja, der redet sich schon, der kommt schon noch, der kommt schon noch. Und wenn er's im Nachschau-Squad seht, dann schreibt's es gefälligst in die Kommentare rein. Ah, seh das als dei zweimal wöchentliches, im Winter dreimal wöchentliches Tagebuch. Aber was ist denn jetzt da wieder? Ella, ella! Jetzt Moment mal, hast du da einen Fünfer jetzt reingeschissen und einen 20er? Was ist mit dir? Und nix dazu geschrieben. Was ist da wieder los? Ella Tico Wale, was ist da los? Ich versteh nicht. Merci noch, oder? Aber was soll ich machen? Schluss jetzt mit, können wir uns jetzt wieder zusammenreißen mit der Rumdonaterei? Was ist denn heute los? Ist heute, weiß ich nicht, weiß ich nicht. Ist der Geldbeutel runtergefallen? Lohndüten kemmen. Wer kriegt denn sei Lohndüten am 11., Alter? Hat sich besoffen. Kriminalfeier, 17 Mal in Fotzen geschissen. Heiliges Kanonenrohr. Herr Kais, merci für 85 Monat. Länger als jede meiner Beziehungen. Wann endlich Bussi? Bussi immer. Ja, auf das Bauchi. Ich schläg dein, nein, das tu ich net. Nein, übertreib mer net, das tu ich net. Dafür kriegst du das, pass auf. Das hat halt noch keiner gekriegt, das kriegt jetzt alle. Feinste Konzentration. Du jetzt mal der Donation da weg. Super was. So. Herr Schmidt, merci für den Fünfer. Gesichtsgrätschen, merci für 33 Monat. Ist das Balatro-Musik im Hintergrund? Psst, bitte, auf en schönen Stream. Ja, ich hab nix anderes gefunden, was besser passt. Die hab ich noch da gehabt, die muss klangen, die muss klangen. Opa! Feinste, was? Konzentration. Du Vollidiot, jetzt hör auf, dein Geld auszupulvern, wenn du bummvoll bist, du Trottel. Bit Bros, merci für 23 Monat. Ist auch schon gute Zeit miteinander. Ja, sicherlich, was darf man denn sonst jetzt? So, jetzt Schluss jetzt mit der Scheiße, 11 nach ist. Die Scheißzeit vergeht so schnell, dass ich das Kotzen krieg. So, hier, Alerts aus! Meine Damen und Herren, wir spielen heute kein Spiel. Stream ist vorbei, bis dann. Es ist ja so natürlich nicht richtig, das ist ja klar. Ja, ist ja klar. Was soll ich machen? So, dieses Spiel, das wir hier heute vor uns haben. Erst einmal merci für die ganzen Donations und Resubs und was weiß ich was, also Kuss auf die Nuss. Da machen wir an dieser Stelle, machen wir noch ganz kurz Werbung. Ich hab's nämlich selber gerade erst gesehen. Bei mir im Shop birgerware.de gibt's aktuell 20 Prozent auf alles, auch auf Tiernahrung. Falls irgendjemand mit dem Witz daherkommt, dem mei Uroma schon auf den Zipfel geschaut hat. Ja? So, Phase 1. Wo waren wir stehen geblieben? Beim Werbung machen, gell? Das ist nicht so meins. Da, hier, kaufst du mal ein Vollbier Squad T-Shirt, anstatt dass du da mit 25 Euro umeinander kackst, Spang, Spang, Spang. Wer die URL nicht außerfindet, Ausrufezeichen Shop in den Chat eingeben. Dankeschön. So. Ella, jetzt kommt Ella schon wieder der. Birger Pauschka ist im Nachholsquad, da er ab Mittwoch Security in Wasserburg macht und heute Platzsichtigung hat, soll Bescheid geben. Und jetzt wirfst du sein Geld aus dem Fenster, oder wie? Ella, merci dir. Sag am Pauschka einen schönen Gruß. Ich weiß nicht, was er als Security in Wasserburg treibt, aber da soll er gefälligst aufhören mit der Scheiße. Wieso ist denn der Alert-Sound eigentlich nicht aus? Den hab ich doch ausgemacht, hab ich eigentlich gemeint. Sapse, war grad noch fahren. Feierabend, Resi-Update. Hab bei Resident Evil 6 an Chris sei Kampagne angefangen, bin aber noch nicht weit gekommen, also nicht weit gekommen. Ich hab so eine Vermutung, du wirst in Resident Evil 6 generell nicht so weit kommen. Wo ist eigentlich der Nightbot? Der da! Resident Evil 6 ist einfach nicht so gut. Was ist, was ist? So, jetzt aber. Flo, merci für 68 Monate, hab ich dir, geiles Spiel, freu mich drauf. Es ist kein Spiel. Lieg uns nicht an. So, zurück zum Kontext. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir spielen heute There is no game, Wrong Dimension. Und so fangt das Spiel an. Und ich hab keine Ahnung, was wir da sollten, aber ich bin ja für Japanisch. Mehr kann ich auch nicht, keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung, was das ist. Es ist schon des Öfteren einmal vorgeschlagen worden in der Community, das hab ich schon Ewigkeiten in meiner Wishlist. Und dann hab ich mir gedacht, wir brauchen diese Woche zwei Lückenfüller. Und da ist der perfekt. Hoffe, keine Ahnung. Ich weiß nicht, was es kann, ich weiß nicht, was es ist. Ich drück jetzt da auf Schland und dann werden wir sehen, was passiert. Tom! Nix da, Vollmilch Squad ist am Start, Beweis siehe Discord. Ich mein, ich weiß ja. Merci, Alter. Schluss jetzt, Kruzifix noch eins. Kauf deinem Kleinen, weiß ich nicht, was kauft man für 5 Euro? Ein Glasl, ein Liter kotzt das Kind. So hat man bei uns in der Grundschule, haben wir das, hab ich, gesungen. Da warst du mal nicht, nein, du bist im Kindergarten schon. Ja, ist wurscht, da haben wir uns schon mal drüber unterhalten. Maxi, merci für 50 Monate, Tobi, merci für 67. Schluss jetzt mit der Scheiße, ich drück jetzt auf Schland und schau, was passiert. So. Ich hab keine Ahnung, was das für eine Art von Spiel ist. Es ist mir vorgeschlagen, Draw Me a Pixel. Kein Spiel von Draw Me a Pixel. Mit Unterstützung von ZNC. Aha, ja, okay. There is no game. Nicht klicken, um zu starten. Ja, okay. Ich klick trotzdem. Kein Spiel hier. Nutzlose Optionen hier lang. Ich geh mal auf nutzlose Optionen. Ich glaub, das ist absolut dumm. Ich glaub, das Spiel trollt mich jetzt schon. Fenstermodus, Sprache, Anzeige, braucht das überhaupt keine Sau nicht. Zurück aus. Stuckerer zurück aus. Kein Spiel hier, hier lang. Ich drück jetzt aber auf kein Spiel hier. Mise en abîme. Ja, ja, freilich kannst mich. Ich drück jetzt einfach drauf, was weiß ich. Wenn dieses Symbol auftaucht, verlasse sofort das Programm, Alt F4, um die Wahrscheinlichkeit zu erhöhen, deinen Spielstand zu beschädigen. Es ist nicht so, als ob dieses Nicht-Spiel ein Hinweissystem hätte. Es gibt also keinen Grund, auf das Symbol unten zu klicken, um einen Hinweis zu bekommen. The fuck is happening? Help. Kapitel 1. Ich hab auf Schnell draufgedrückt. Da is ein Blaten. Who's doing all this knocking? There's someone in here. Just a minute, please. Ah, where's my speech? Oh, here it is. I almost forgot the title. Don't panic, don't panic. Hello, user. This is the program speaking. I've got some Herr Cummins. Actually, there's Bin mir ziemlich sicher, du hast einen Lautstärkeregler am Fernsehen. The apocalypse, blah, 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 all of this. I hope you're not too disappointed. Ja, was ist was? Mir ist. You can still watch TV, go outside, read a book. Yeah, there's no game, but just between you and me, avoid asking for a refund if you can. Wenn du so weiter tust, muss ich mir das überlegen. You know, my Das ist wirklich sehr leise. Ja, ich kann nichts machen, ich kann nicht lauter drehen. Gibt's da Optionen? Warte mal. Ich kann nicht lauter drehen, was soll ich machen? Sick? Well, when he finally finds one. Oh, careful! Is that thing going to hold? Dann tu ich mein Mikrofon weiter weg, dann könnt ihr lauter drehen. Ist das ein Deal? Well, it's been fun, but time to go now. You can quit. There's nothing to do here, really. Oh, try not to touch the title. It's kind of a patch-up job. Especially the exclamation point. I was running out of glue. My title! Stop! You will ruin it! Do you have any idea how much machine time it took me to stick all those letters up there? I've got to put all that back up. Come on! Ah, the chain is stuck. Go ahead. Have fun. I give up. Whoa, great. The Brick Breaker, Game of the Year. What are you going to play after that? Pong? Snake? Candy Saga? Okay, okay. The legal department is making some big gestures over there. What you're doing is pointless. I'm not a game program. I'm just an ordinary screensaver. Müssen wir's da so hinten reinschießen, hinten um. Come on, let's all leave, okay? I'm leaving now. So machen das übrigens Pro-Gamer. Ein bissel Retro-Reise. Bravo, user. I'm clapping virtually. You've completely ruined my beautiful title. Well, if that's the way things are going to be, let's make something solid. I might have gone a little overboard. If you could just leave the title alone this time. Is that a chromatic aberration or is this letter tilted? Das hat schon lang nimmer so gut passt. Stop tapping everywhere. It's annoying. I can't close the program myself. You have to quit. Okay, I get it. You want to play a game? All right. We're going to play, oh, Rochambeau. Oh, we're gonna have a great time. You know, it's the one with rock, paper, scissors. Rock breaks scissors. Paper covers rock. And scissors cut paper. Okay, I will start. Here is my choice. Now it's your turn to choose a card. I win. What luck! Come on, let's play again. I win again. This is so much fun. The next one's yours. I just know it. Oh, that's too bad. You lost again. Du kannst mir jetzt am Arsch lecken mit deiner Stein-Schere-Papier-Kacke. Schneid das Schädel da oben ab, oder was weiß ich, was du tust. Geht das nicht lauter? Help! Hinweis wählen. Hä? Neuen Hinweis freizuschalten. Wenn man sich den Zustand des Seils so anschaut, dann sollte ein kleiner Schnitt mit einer Schere. Ach so. It's unbelievable. This is not how it works. Try again. Ja gut, zefix, was soll ich machen, wenn du dir einfach das Ergebnis draufpickst? Das might get a little repetitive after a while. Pause, Optionen, vielleicht kann ich bei Audio ein bissel was lauter machen. Anzeige, Audio, oder? Ich mein, das war die Maussensi vorher. Jetzt kann ich wieder so eine, hallo! Alle, die ihren Fernseher jetzt aufdraht haben, herzlichen Glückwunsch! So, zurück, nein, fortsetzen. Kann ich. Warte mal. I swear I'm not cheating. No, no, no. And aren't you tired of losing yet? Also, jetzt nehmen mir Papier, damit er die Schar außer tut. Vielleicht kann ich die Schar da drin nehmen und kann die dann da herum. Schau, da wieder der Cursor anders. Da kann ich schon irgendwas tun. So ist es nicht. Warte mal. My scissors! Bitch! The safety airbag. Der Safety Airbag, den stieg ich ab, oder was ist das? Kann ich's werfen? Nein, kann man nicht, nicht. Here. Finished. Da kommt was, da ist was, da kommt was runter, warte mal. We're going to stop now and you're going to leave. Da ist der Sound runtergefallen. Are you crazy? I could. Was ist das denn? You've got to be kidding me! Look at what you've done! A brand new title! If you want to break things, go play Battle of Duty instead. Du, die Schramm außer da mit dem Ding. Alter, was ist denn das für eine ultra geile Idee? Wer denkt sich denn was? Was? Just what do you think you're doing, user? Ah, aufschrauben, du, die Huren! Kannst du das auch aufschrauben? Spielen! No, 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 no! Da ist der Mauszeiger. Sperr das auf. Am I dreaming, or are you trying to pick the lock with the mouse cursor? Of course. You just knocked the key that's on my side onto the floor. Let me put it back. There we go. Schlüssel ist selbstverständlich unterm Teppich. Also, ich bitte dich. Where did you find that key? Ja, wo denn? It doesn't matter. The key to this door is on my side. Too bad. I told you it doesn't fit. Get out of here! It's private! This is backstage! You shouldn't be here! You're going to catch cold! Go back to the title! Correction, my ex-title. Boy, you're so stubborn. Kannst du mal 4 Sekunden die Fresse halten, du Trottel? Ich muss nachdenken! Ah! You can leave now. Nein! Everything is broken and nothing works anymore. Sorry. Da haben doch Schlösser dran, oder? Ich hab die Franzosen befreit. Sag's nicht dem Fra... Hätt ich da jetzt jemand anderen befreien sollen? Wart einmal. Kann ich jetzt den Franzosen mitnehmen, oder was tu ich mit dem Franzosen? Du bist jetzt Franzose, na? So vielleicht? Na? Boah, leck, wer denkt sich denn sowas aus, Mann? Draw the goat? Was? Diese Frau. Na, na. Draw the cock? You're a pro at taking things apart. But when it's time to leave, nobody's home. Boah, leck, wer denkt sich... That last sentence was a little weird. Also, mir hammer jetzt zwar grad erst mal 5 Minuten da, aber mein Hirn zerreißt's gleich, weil ich mir denk, wer denkt sich denn sowas aus, Alter? Geht's da noch weiter? Ja, Wifin, da hast du absolut recht. Hey, Sprengi? Sprengi, hast du irgendwann dei eigenes Spiel gemacht, wie ich nix mitgekriegt hab? Was ist denn da los? Die Musi macht mich fertig, ja, der Opa schreibt's auch grad. Fridolin mit I, der Iedolin. Hey, der Zigeuner, spielst schon, Sacker, bin spät. Ich schau da im Nachschau-Squad. Wir haben noch nicht so viel gesehen, Alter. Merci dir. Herr Grantelbart, was ist was? Die USA sind das Land mit den meisten kuriosen Feiertagen. Da gibt es zum Beispiel den Beantworte-die-Fragen-deiner-Katze-Tag oder den Tag des Nachbarschaftsjodelns. Bitte, danke, das glaub ich nicht. Das ist frei erfunden. Das ist frei erfunden. Grantler, merci dir. So, was hammer jetzt? Okay, wir müssen jetzt da wirklich noch nachdenken. So, wir haben Frankreich befreit. Wir haben da, ich tu das euch da so um, dass ihr es auch sehen könnt, was wir so zur Verfügung haben. Wir haben einen Mauszeiger, wir haben einen Schraubenzieher, Presslufthammer, was weiß ich, was das sein soll. Und ich kann da nimmer umeinander bleilen. Jetzt, warte mal, jetzt, so, hier, so, was ist da los? Was ist da wieder los? Was ist da los? Was ist da los? So, können wir da irgendwas da jetzt, warte mal. Das mag ich nicht. Zahnradl mag er wahrscheinlich auch nicht. Frankreich mag er auch nicht im Schlüsselloch. Wo kriegen wir jetzt da einen Schlüssel her? Es ist ein bissel so wie ein Point-and-Click-Adventure, aber auf ultramoderne Art. Nobody's home. Oh Gott! Okay, ich bin maßlos überfordert. Help. Ich mag eigentlich nicht Help drucken, das ist eigentlich behindert. Ich hab ja euch dabei, hallo? Kein Spiel von hallo? Russland, Brasilien, Japan, hallo? Japan, holt mich hier raus! Was tu ich mit dem Franzosen? Ich weiß nicht, was. Warte mal. Na. Na. Druck doch mal auf Help. Ich druck jetzt einfach mal auf Help. Kein Hinweis auf diesem Bildschirm. Hinweis wählen. Da sind drei Schlösser drin. Ich weiß nicht, was das bedeutet. Wir werden sehen. Neuen Hinweis freizuschalten. Hast du versucht, das Schloss mit einem spitzen Gegenstand zu knacken? Ja! Was ist der spitze, dieser spitze Gegenstand? Ich hab keinen anderen spitzen Gegenstand. Der Mauszeiger ist gespitzt. Stop pushing the key. It falls to the ground. Stop pushing the key. It falls to the ground. Und ich hab kurz Zeit, wenn ich den Schlüssel da rein, also wenn ich den Mauszeiger ins Schlüsselloch reinsteck, dann fallt hinten in der Tür der Schlüssel am Boden. Und der Schlitz da ist so auffällig. Kann ich da Frankreich? What's that blue thing under the door? I don't understand what you're doing. Neither do you, I bet. Where's the key? No, don't do that, user. Don't open the door. Alter, wer denkt sich denn sowas aus? Darf ich jetzt auf Spielen drucken? Ach, ey. I hope this will calm you down. Don't bother trying to open it. The lock is completely busted. Was ist? The lock is a complete bastard? Was, was? Ja, da brauchen wir noch ein kleines Zahnrad. Wo soll denn das jetzt arbeiten? Stop moving from screen to screen. My system doesn't like that. Ja, leck, ist das, Alter, spinnst du? Wir haben ja grad 10 Minuten. Especially when it goes too fast. Ich glaub, wir haben da wieder mal eine Indie-Perle rausgezogen, ha? Draw Goat, ist das wörtlich gemeint? Das weiß ich, ich kann da nimmer umbladeln, ich kann nimmer zurück zur Goat. Ich kann da gar nix mehr machen. Der Mauszeiger wird normalerweise groß, wenn man irgendwie interagieren kann. Das ist so das Einzige, was ich irgendwie seh. Ich mein, was haben wir jetzt da groß gekriegt? Ich kann da nix machen sonst. Warte mal. Und die Items scheinen, kriegen so einen weißen Glow. Ja, wir können es natürlich auch mal mit dem Mauszeiger da hier. Was ist da? Du hättest ihm zuhören müssen. Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher. Selbst wenn ich zugehört hätte, was ich wahrscheinlich tatsächlich auch da hab. Das Schloss ist total im Arsch. Aber was hilft mir das? Vielleicht öfter Seiten wechseln, er hat gesagt, das mag er nicht. Ah. Stop moving from screen to screen. My system doesn't like that. Especially when it goes too fast. I repeat, especially stop navigating so fast. You're going to saturate my RAM. See, I warned you. Was ist denn das? It didn't crash. We're back in the game. The non-game. I meant the non-game. Let's not do that again, okay? Auf alle Fälle machen wir das nochmal. Bravo! The RAM is saturated again. Da war's Zahnrad? Wo? Bin ich blind? Quit, there are easier ways to do it. Ich schau die ganze Zeit bloß auf die Pfeile. Wo war das Zahnradl? Unplug it, for example. Warte, warte, warte. Ach, geh, Kim, hau doch ab! Geh, leck mich doch am Arsch! You're exasperating. Oh, I don't like. Damn it! There's nothing left I can use to help me. Too bad I have no choice. Let's go, let's go, let's go! Program loading. What bad luck. You were able to press the button. I'm very upset. Now, the program is loading, and there's nothing I can do to stop it. You're good. You've beaten me. Say, it's taking a long time to load. The progress bar stopped moving. It even looks like it's moving backwards now. Na, nicht rückwärts laden! There must be an error in the program. Oh yeah, it definitely crashed. Oh, oh. I feel bad for you. There's no... Hey, don't touch my pager. Hör auf jetzt! I mean the progress bar. Jetzt lad! There you go. Ich will nicht, dass es lädt! Okay, stop already! Hands up, don't touch anything else. Except you just never give up, do you? Never! The program is going to close due to an unexpected use error. Program closing. Oh Gott, mach halt nicht so schnell, Alter. Das Programm hat sich unerwartet beendet. Bitte Gerät neu starten. Der Gerät. Da ist ein Oachkatzel. Whoa. This is your conscience speaking. You need to restart your machine. And this is not a fake operating system. I swear. And you should not open the prohibited folder for any reason. It's your conscience who's asking. Was machen wir hier? Wer denkt sich sowas aus, Alter? Das ist fucking genius. Fucking genius. Und wir haben noch nicht mehr eine Viertelstunde da, Alter. Alter, wie gut ist denn? Schau hin, da, hier. Zinnwhip. Eiskalt. Herr Zitronenbaum, merci für 33 Monate. Okay. The squirrel wants a fucking nut! Verbotenes Verzeichnis. Aufmachen, los! Okay, da werde ich den Schlüssel brauchen. Exclusive episode of Breaking Good on TV. And your conscience is telling you that you definitely shouldn't miss it. Go! Schauen wir mal, was bei Skype passiert. Kontakt, leer. Enlarge your memory. Hallo? Skype, ja, war damals schon beschissen. Sollen das Werbungen sein da unten, oder was? You are lonely, processor. Find love and become a multicore. Was soll das denn? Wohl, das Admin-Passwort wird benötigt, um auf das Zeitsystem zuzugreifen. Ja, das war schon immer 1, 2, 3, 4, 5, 6. The restart button on your machine seems to be faulty. Your conscience advises you to hold your finger on it and never take it off. Papierkorb, was ist da drin? Oh, ihr habt die Nummer mitgeschrieben? Oh, oh! Aber das war sauber zu krass. Nein, das ist sauber zu lang. Aber ich gebe mal so viel ein, wie ich kann. 481516. Aber gut, war ein guter Plan, aber das war sauber zu krass, wer soll sich die Zahl merken? Vor allem, ich komm da nimmer hin zu der Zahl. Gut, probieren wir mal ZynWrap. Oh. ZynWrap geht nicht auf. Wahrscheinlich keine Lizenz gekauft. Musik. Titel 1. Der Nussknacker. Tschaikowski. The cat is hungry. Meow. Meow. Yes, your conscience says you have a cat. And it's hungry. Die ist immer hungrig, das weiß ich selber. Hallo? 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 Ah, Entspannung. Naturklänge. Erinnerst du Winamp? Na, selbstverständlich erinnere ich mich an Winamp. Und ich bin mir hundertprozentig sicher, dass die alte Community da herin, die ungefähr so alt ist wie ich oder eigentlich noch 10 Jahre jünger, ebenfalls noch Winamp kennt. Und da hat's auch so Skins gegeben, hier, der Squirrel Media Player. Der Gute. Fahrstuhlliebe. Your conscience is telling you that you're a good friend of the environment. You're going to turn off your machine to save electricity and save humanity. Machen wir mal Musik aus. Das ist so das Einzige, was ich da jetzt nicht, außer Bilder. Bild 1! Wasser plus Sonne ist gleich Pflanze. Zukünftiger Haselnussbaum. Ah, jetzt, wir brauchen eine Nuss für Squirrel. Was ist das? Hallo? Okay. Bild 2. You should always listen to your conscience. And your conscience says, shut down, shut down, shut down, shut down, shut down, shut down, shut down. Programmierwerkzeuge? Was ist denn das für ein Programmierwerkzeug da? Was soll denn das sein? Das ist ja für mich ein Flaschenöffner, wenn du mich fragst. ID-Karte. Was zum Fick spielen wir hier? Der Bierschließel! Was haben wir da? Ja, oh, Achievement! Privatdetektiv, durchsuche den Müll. Was haben wir da? Worst Pinball ever. Okay, hallo? No, the high score is going to be beaten. War aber quasi ein massiver Highscore dann. Ah! That's better. Na! Hör auf! Oh. Was, die glitscht jetzt da so ins Eck rein? Okay, hat nicht so lang gedauert. Wir haben einen Pokal gekriegt. Cheater. Ja, was? Cheater? Pro-Gamer, du Penner! Was ist das schon wieder? Was, also, ohne Scheiß, was zum Fick passiert da? Passwort. Notes. Wenn ich das Admin-Passwort vergesse, in dieser Reihenfolge eingeben. Erstens, finde das Ungewöhnliche auf meiner ID-Karte. Meine Lieblingszahl, die private Nummer von Miss Tokio. Was? Auf Wiedersehen. Spiel, ich muss jetzt gehen. Sorry. GG. Was ist denn da? Was ist denn da los? Privat. Leer. Nicht schütteln. Wo kann ich schütteln? Ich will schütteln. Schüttel das Ding. Schüttel deinen Speck weg. Los jetzt. Wie schüttelt man? So kann man schütteln, hä? Das Your conscience is telling you that the sun has just exploded. Do you really want to spend your last 8 minutes in front of a screen? That would be a waste. Es scheint nicht als Schütteln zu gelten. Warum schreiben jetzt da drei Leit GG? Hab ich irgendwas do? Hab ich irgendwas Besonderes do? Ich weiß net. Finde das Ungewöhnliche in unserem Dingsbums drin. Wart einmal, WinZip, nein, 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 hier Bilder, da. Da muss so irgendwas ungewöhnlich sein. Zwick einmal Daumen zu, ne? Is irgendwo a andere Zahl, also net a Nuller oder a Einser? Was is mit der, oh, mit der Metal muss ich schütteln. Here we go. Ah! Squirrel Media Player wurde beendet. Starte Programm neu. Fehler 721. Exzessives Schütteln. Da is eine 2. Wart einmal. Are you ever going to leave, damn it? I mean, your conscience is suggesting that you quit the application. Very politely, of course. Da is a Zweier tatsächlich. Hab ich schon! Hab ich schon! Hab ich schon! Links und! Okay, merkt euch einmal en Zweier. Wie kommt ihr auf 721? Über Kopf, 8 Uhr, fünfte Reihe von unten, wie geil, ich liebe es. Es ist wirklich, es ist absoluter Blödsinn, aber es ist absolut lustig. 00021. Wo war der Save gleich wieder? Wart einmal, nein, das war net. Haben wir noch net das Admin-Passwort gebraucht? An update has just been downloaded. Your conscience advises you to restart your machine. Use this time to take a quick vacation. Fehler 721 für Schütteln. While the update is being installed. Meinst du, das zu Like it does every week. Es macht mich halt auch fertig, weil der permanent redt und jedes Wort kann irgendein Hinweis sein. Gut, jetzt stehen wir da mit Diste. Jetzt schauen wir mal da im Papierkorb. Worst Pinball ever, das haben wir schon. Passwort. Finde das Ungewöhnliche auf meiner ID. 2. Meine Lieblingszahl. Woher sollen wir wissen, was seine Lieblingszahl ist? Die private Nummer von Miss Tokyo. Dann schauen wir doch da mal in Privat hinein. Wahrheit. Die Wahrheit über Roswell. Hallo, aufgrund eines technischen Problems ging der Inhalt dieses Dokuments leider verloren. Sorry. Das FBI. PS. Oh ja, es war ein Wetterballon. Was? Oh, Ordner, super privat. Your conscience is going to count down from 3 to 0. At 0, you will fall into a deep sleep. Nein, tu ich net. Lass mich in Ruhe. 3, 2, Ruhe jetzt! 1, 0. Die Wahrheit. Minus 1, minus 2. That worked on TV. Halt doch dei Maul. Die Wahrheit über Kennedys Tod. Hallo, aufgrund eines technischen Problems ging der Inhalt dieses Dokuments leider verloren. Sorry, das FBI. PS, der Scharfschütze war ein Wetterballon. Was zum Ficker, ultra privat. Wahrheit 3. Die Wahrheit über Apollo 11. Hallo, Wetterballon, das FBI. Verschwörungstheoretiker Achievement kriegt. Was ist das denn für ein Blödsinn? 18 plus. Oh, oh. US Miss. Frankreich Miss. Ja, Miss Tokio. Miss Tokio. What? Your conscience doesn't know what else to say. Schreibt's einmal 478 mit. Warum is ne Nvidia Voodoo 2 Monsterkarte passiv gekühlt mit ner Unterhosen an? Ah, wart einmal. Fallt da was aus der Unterhosen raus vielleicht? Weiß ich nicht. Frankreich Miss, Miss Paris. Ladies and gentlemen! Episode of Breaking Good on TV, and your conscience is telling you that you definitely shouldn't miss it. Go! Meine Damen und Herren, ich bitte zum ersten Mal seit exakt auf den Tag fast genau 9 Jahren um ein kräftiges, in Caps Lock geschriebenes Hashtag Schittrapse. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Fallt da was außer? Nein, was haben wir da? US-Miss oder ein BH wahrscheinlich. Kann man da irgendwas da mit dem Klump? Kann man, also normal kann man schon was da mit dem Klump, ist mir schon klar. Alter, wenn ich das ganz schnell dreh. Strapse! 18 plus, Miss Tokio. Also haben wir jetzt bei so acht. Zwei? The restart button on your machine seems to be faulty. Ruhe jetzt! Mei, sei einmal 5 Sekunden leise, Alter! And never take it off. 2 X, wissen wir noch nicht. 4, 7, 8, geht's in die Sie. Muss ich so jetzt Fenster 1 und 2. Greetings. You don't know me, and my voice isn't remotely similar to an existing program. I just wanted to say that these pictures are scandalous. Ja, skandalös. I'm going to contact the authorities right away regarding the classification of this game. Non-game. And they are not mine. It's for a friend. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Ich weiß nicht. Also, zwei. Uns gingen noch zwei Nummern ab. Ein Zweier, 478. Also 2XX478. Das stimmt ja auch wieder nicht zusammen. So, kann man irgendwas da damit? Irgendwie müssen wir da Wasser und Sonne einbringen. Okay. Jetzt rufen wir ihn da einmal nochmal an. Beruf. The cat is hungry. Die Katze hat Hunger. Meow. Yes, your conscience says you have a cat. Ich hab sogar drei! Hungry. Sie haben alle drei Hunger, immer! Beruf, Programm im Ruhestand. Mag Bäume, Flugdrachen und die Zahl 17! 17! Ist ja klar, der kann ja eine zweistellige Lieblingszahl haben. Jetzt mal so was. 217478. The user figured out my secret code. But what is he going to do with the system clock? I hope he doesn't break anything. Secret clock. Let's break that shit. Ich hab's gefangen. Hat das was gebracht? Weil. Ah, jetzt ist zwei. Jetzt ist zwei. Wir haben ja jetzt Sonne. Jetzt brauchen wir nur noch Wasser. Jetzt brauchen wir nur noch Wasser. Wo? Ich hab noch nix. Ja, genau, so der Northkatzel, richtig. So. Ja, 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 ja. Jetzt brauchen wir nur noch Wasser. Aber wo kriegen wir denn Wasser her? Wasser hab ich noch gar nicht gesehen. Gibt's da irgendwas, was wir noch gar nicht angeschaut haben? Your conscience is telling you that you're a good friend of the environment. Nein, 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 nein. You're going to turn off your machine to save electricity and save humanity. Oh, leck. Oh, leck. Was ist, oh, Alter, wer denkt sich sowas aus? Oh, leck mich am Sack. Bist du bescheuert, oder was? Was? Also ohne Scheiß, Alter, halt doch dein Maul! Da nimm Nuss! Also, die müssen wir nur kaputt machen. You should always listen to your conscience. Fahrstuhl. Your conscience says, shut down, shut down, shut down, shut down, shut down, shut down, shut down. Luckily, the key is too big. And there's no way to shrink it. I think. Wir müssen den Schlüssel, also, Alter, wie genius ist. Ah, leck. Ich kann nimmer. Ich schwör bei Gott, ich sitz jetzt seit 20 Minuten da oder so, oder keine Ahnung, wie lang das wir da sind. Und denk mir, in dem Spiel sind so viel Ideen und so viel cleverer Blödsinn, dass ich mir mit meinem Blödsinn vorkomm wie ein kleiner Schulbub. Is telling you that the sun has just exploded. Ach, geh. No! I forbid you to open that folder. You've crossed the line. Ist das gut, Alter. Don't launch the program. This wasn't planned. You were supposed to leave ages ago. Don't do that! Bleib da jetzt! No! What have you done, user? You've just launched a fake program from within a fake operating system. That's impossible. What's going to happen? No, I don't like this at all. Ist das gut, Alter. Alter, ist das gut gemacht! Ah, nochmal schnell! Was ist denn eigentlich das da? Da ist so ein komischer Schatten rundrum da. Weiß ich nicht, was das heißt. Namaste, user. This is the program speaking. I have some bad news. Actually, Do not this is not a redeem! Why do you I hope you are not too disappointed. You can still watch a Bollywood Man, do not redeem! Take a walk around the Ganges, learn to dance. Such a cliche. Who is it? What are you doing in my game? I mean, my non-game. What? This is my game. I mean, my non-game. What are you talking about? Go away. You should not be here. But, user, do something, damn it. You have a funny accent. Are you Russian? Russian? Do I roll the R like that, sir? Of course not. Overreaction. Typically Russian. I am not Russian! Was jetzt? Idiot! You woke him up! Oh no. User, you need to quit the program. Fast, I'm begging you. Mr. Glitch! Hi, guys. Don't touch him, user. He is highly unstable. The only one who's unstable around here is you, game. Mr. Glitch, I have nothing to do with this. Of course you do. You shouldn't even be here. Shouldn't be here? But this is where I live. Don't fight over me, girls. There will be enough crashes to go around. Okay, let's just all chill out. Maybe he will go away all by himself. Yeah, right. In your dreams. Go on. Get out of here. You get out of here. Hammer nimmer sein Spiellogo und Nicht-Spiellogo zusammen. Ich kann nix mehr sehen, es tut zu weh, flackern, ich bin zu alt für den Scheiß. Nebulago on Tour. Ja, jetzt weiß ich, an was ich überlegt hab. Zum Dinger, wie ich das fixe. Hello, comrade user. Bad news. Game forbidden. I hope you are not too disappointed. Ah, not again. How do we get out of here? You are spy? Okay, this one truly has a Russian accent. Now it's our not game. Ah, you see? You're still here? It seems to be so. Human you are. Show me papers. Only if you say please. Ich hau es zusammen! Glitch Sepp, ich krieg dich kaputt, da ist er! Abflug, weg mit dir, weg mit dir! Bonjour, user. I've got some bad news to share. Lass mich raten, ich muss Croissants und Baguettes so klicken. It's changed again. I don't understand what's going on. Things are becoming more and more unstable. It's even raining croissant. Oh, bonjour, my friend. It's raining croissant. You are French spy? Ja, mach mal kaputt! Ah, wo ist denn hin? Da ist einfach davongeflogen. Ja, mach die. Ach, da muss ich warten, bis das so drüber fliegt wahrscheinlich, hä? Possibly we could be erased. Wir warten. We are all going to be erased. Ah, hat auch nichts gebracht. Ich klick ihn einfach an, das wird schon passen, oder muss ich. I feel crash coming on. User, stop playing around with this anomaly. It's not going to be pretty. Okay, now things are Alter, wie gut! And besides, they are black cats. It's a bad sign. Shoot the crazy cats! Why won't you just crash game? I've got What the fuck is happening? User, I'm begging you! Stop playing hide and seek with him! Ich kann nix sehen, aber was? Gott! I knew it! We are all going to die! Da is er! Oh, you shut up! Da is der Letzte! Na ja! Okay, leck mich doch am Arsch, Alter, was ist denn, also. Ich schwitz schon wieder aus die Augen! Da ist ein Bug in der Suppe. Schließe Kapitel 1 ab. Achievement. Modem Sound! Luna, die Japaner essen doch keine Katzen. What? What happened? I think I went to sleep for a minute. Where are we? User? User, are you here? Ich hab aa grad Erdnussbrot, ich hab aa grad The Ring Vibes, ganz fucking hard. Wenn da jetzt die Tussi oder irgendein Jumpscare kommt, dann fick dich. Oh, I'm not alone. Why on earth did you touch the bug? I warned you about it. Look where that got us. That got us somewhere. I don't know where. This place is very strange. What is it? Kapitel 2. Hinter den Kulissen. Television? Maybe we should not touch it. Wer da herin? Wer da herin hat noch an einen Röhrenmonitor ohne Klopf, der sich genau so angehört hat? Signal. No, it's probably not plugged in right. Was haben wir auf der anderen Seite? Küsschen aus der Getriebefabrik. Why? Oh, da is was, da is was, da kann man irgendwas tun. An der Briefmarke mit dem Zahnradl. So. Geist, Besessenheit, Poltergeist, Miss Voodoo, 5552369. Ist das zufällig Nase? Nein, ist nicht. Oder? Nein, ist nicht. 555 Nase. Miss Voodoo. Da is ein Totenschädel. Da is auf alle Fälle ein blauer Totenschädel. Jetzt schauen wir mal hinten auf. What? You plugged in the video input? Oh, you just couldn't help yourself, could you? Also Kinder, früher hat's noch keine HDMI-Kabel gegeben. Das höchste der Gefühle war das sogenannte SCART-Kabel. Das ist aber hier kein Anschluss vorhanden. Deswegen braucht man hier Rot, Weiß und Gelb. War das bei uns auch so? Es war auch Rot, Weiß und Gelb, gell? Ja. Das wissen nur Pro-Gamer. So, da werden wir irgendwas mit dem Schlitz brauchen. So, was war da? Ja genau, da ist da der Totenkopf. Das muss man kommen mit sich. Ah. Was haben wir da sonst noch? Knarre, was ist das? Was soll denn das darstellen da? Spielautomat, weiß ich nicht. Pistolen, ein Hagelstecker, eine Feder, eine Brille, ein Schar, Musik, Kaffee oder Getränk oder was auch immer. Whoa, that doesn't look very sturdy. Stop, user! Can't you see you're making things worse? Don't touch the cracks! Don't tell me you've broken another coffee cup, Watson. Watson? You called, Holmes? Holmes? Is it me, or is there an echo all of a sudden? Watson, did you hear that? Affirmative. Ich hab kurz There was nothing human about that scream. It seems to be coming from our dear neighbor Wilhelm's home. Let's go take a look, shall we? All of this is most exciting. What on earth is going on? Hey, those look like interaction icons. I think we're in a game. Oh, goodness, we can't stay here. Do the icons in the game work? Ich weiß nicht. No? Oh, that can only mean one thing. We're trapped in this world, just like these fictional characters. A world where it's impossible to tell what's real and what's an illusion. User, we've probably entered a different video game dimension. Do something, anything. It's what you do best. Ich hab ko... Find a way out. Please, we shouldn't be here. Ruhe jetzt, derf ich jetzt amal was sagen, Kruzifix? Ich hab grad gemeint, mir haben einfach... We must avoid running into those characters again at all costs. I fear the consequences. Ah, all of this is Mr. Glitch's fault. He's got something in mind, but I don't know what. Hammer's jetzt! Kruzifix noch eins! Day of the Tentacle, möcht ich sagen, seit einer Viertelstund. Oder Sam and Max. User, are you still there? Hau jetzt ab und halt dei 4 Sekunden. Have you poked all around the screen? There may be a way out. Ich stich di mit der Glasscheibe ab, du Huren! And there we go. Let's just tear everything down. And what are you going to do with that stamp anyway? Put it on an email? Put it on an email? Also, wenn ich jetzt die Items von außerhalb dem Sherlock-Holmes-Spiel da einibringe, ja, wer denkt sich sowas aus? Bist du bescheuert? Oh, that's disgusting. What have you done now? Did you take off one of the game's icons? Or the one with the bent corner? And just what do you plan to do with that fist? Dir in die Fresse hauen, wenn du jetzt nicht gleich leise bist! Auge, Schlecker. Untersuchen. Untersuchen. Kann man in dem Spiel irgendwas machen? Day of the Tentacle und Sam and Max haben beide... Okay, user, don't touch anything else. You will end up breaking something fragile. Rast aus! So. Ruhe jetzt! Hä? Irgendwas muss ich fisten! Was fist man jetzt? Keine Ahnung. Miss Voodoo. Kann man die fisten? Fisten oder abstechen? Schmaler Grat. Schau mal. Ja, das macht natürlich auch keinen Sinn. Also, wir haben abgeschleckte Briefmarken mit einem Zahnrad. Warum kann ich... Warte mal. Das kann man wieder ausstecken. Kannst jetzt die Briefmarke mit Zahnrad ins Game kleben und dann hernehmen? Ich weiß nicht, ich seh nix, was irgendwie Sinn macht. Das ist noch irgendwie auffällig, dass da so eine Kugel hinfliegt. Das da müssen wir auch irgendwie, aber da hab ich auch noch keinen Hinweis nicht gefunden. Totenschädel. Miss Voodoo. Geist, Besessenheit, Poltergeist. Geist, Besessenheit, Poltergeist. Ist irgendwas? So. Das da, glaub ich, können wir auch wieder. Warte mal. Man sieht da von hinten, wo sieht man da hin? Müssen wir das Ding da runterschrauben, dass man was sieht. Die Postkarten runterschneiden. Ich hab schon probiert, da kann ich nirgendwo interagieren, da geht nix. Küsschen aus der Getriebefabrik. Und da kann ich auch nirgends interagieren, so. Schau mal. Das ist echt witzig. Das ist, wer denkt sich so eine Scheiße aus, sag. Da, die Zahlen helfen mir auch noch nicht, weil schauen wir mal, ob wir in dem Spiel mal irgendwas tun können. Kann man da irgendwas anklicken? Fenster, Fenster, Fenster. Okay, bicken wir uns Fenster. Na. Hauen wir das Fenster ein. Haha! When I asked you to find a way out, I was talking about this dimension, not the room! Okay, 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 chill. Was haben wir da? There's something written on this strange hatch. Unfortunately, it's too small to read. Too small to read. There's something written on this strange hatch. Unfortunately, it's too small to read. Werden mer wahrscheinlich e Lupe oder irgendwas brauchen, aber mit der kann ich nicht interagieren da herunten. Da kann man auch sonst nix machen damit. Da haben wir noch ein Auge. There's something written on this strange hatch. Unfortunately, it's too small to read. Ich hab gemeint, du sollst nix Zerbrechliches kaputt machen. Ja, ja, das war's Fenster. Jetzt klicken wir mal da her, dann können wir wahrscheinlich. Oh, characters, quiet! Mr. Wilhelm, open the door. It's your neighbor, Sherlock Holmes. It will never work, Holmes. What we need is a key. A key to open a door? You disappoint me, my dear friend. Be more creative. Make more daring associations. And think in four dimensions. You mean like you're doing now? Don't make a sound, user. Don't make a sound. Not a sound. What was that sound? What was that sound? Wie geil das ergängen. Der Zeichenstil von damals war so gut. Oh, den Penny brauch ich. Zum hinten aufschrauben! Was, hab ich den jetzt gekriegt, oder? Hä? Penny! Gib mir den Penny! Den kann ich nicht nehmen. Da kann ich nix tun währenddessen. Okay. Another penny. I'm going to be rich. You'll finally be able to pay your share of the rent. Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Sonst kann man da nix. Da ist übrigens ein Zimmer oben drüber. Da kann man noch was machen, warte mal. Na? Mond oberschneiden, in Mond e Briefmarken aufpicken. Don't make a sound, user. Penny mit der Scherbe runterschneiden? Na. Na. Na, lasst er mich nicht. Den Penny braucht man hundertprozentig, um auf der Rückseite vom Monitor das ober zum Schrauben. Aber irgendwas fehlt noch. Die Dinger kann man nicht verschieben. Schauen wir mal da noch. Ja, da ist nur der Totenschädel. Moment mal, da ist und ein Telefon. Da ist ja noch ein Telefonsymbol. Jetzt warte mal. Haben wir da ein Telefon zufällig? Na, nicht wirklich, gell? Erkennt eigentlich jeder die Anspielung, was das da sein soll? Jetzt können die alten Leute wieder vom Zweiten Weltkrieg erzählen. Früher hat's keinen Denuvo-Kopierschutz gegeben. Staudi, übrigens, mir ist wieder ein Zwiebel. Hey, Ubi Hard! Ja, haben wir wieder so weit. Ist wahrscheinlich wieder so ein Ein-Mann-Projekt, das jetzt schon mehr Spaß macht wie jedes Ubisoft-Spiel der letzten 15 Jahre. So, an was erinnert uns das da? Wir haben einmal Monkey Island gespielt. Wisst ihr das noch? Das ist, glaub ich, mittlerweile 4 oder 5 Jahre her. Monkey Island 1. Und früher hat's keinen Kopierschutz nicht gegeben, keinen technischen, sowas wie Denuvo heute ist zum Beispiel. Dann war da im Spiel ja was zum Ausschneiden dabei, und zwar so eine Drehscheibe. Und dann waren da die oberen Gesichtshälften von irgendwelche Personen und die innere Scheibe war die untere Gesichtshälfte von irgendwelche Personen. Und wenn du Monkey Island gestartet hast, dann kommt am Anfang eine Frage: Wann wurde dieser Pirat, keine Ahnung, 1600, keine Ahnung was, in einem Ort festgenommen? Und dann musst du die Drehscheibe so hinschieben, dass du halt da das Gesicht von dem Piraten kriegst. Und dann waren in der Drehscheibe so Löcher drin mit Jahreszahlen oder Orten drüber, das weiß ich jetzt nimmer genau. Und ich glaub eher Orten. Oder mit Jahreszahlen, ich weiß es nimmer. Und dann hast du halt da drin eine Nummer gesehen oder die Ortschaft, wo er festgenommen worden ist. Und das hast du am Anfang eingeben müssen, sonst hast du das Spiel nicht spielen können. Geil! Kannst du die Briefmarke mit dem kleinen Briefumschlag da links oben, da links kopieren? Was? Ah, guter Punkt, guter Punkt. Ja, es ist alles möglich in dem Spiel. Du meinst wahrscheinlich so, aber nö. Schau mal, ich kann nur die Scheibe da drehen und dann kommen da natürlich Nummern raus. Waren's Jahreszahlen? Lupe auf der Drehscheibe. Da ist eine Lupe auf der Drehscheibe, das ist tatsächlich richtig, aber ich kann die äußere Scheibe kann ich nicht bewegen. Kann ich die irgendwie oberschneiden oder so? Na, schaut mich nicht so an. Die Briefmarken unter den Und en Pennypicker, aber na, hab ich schon probiert, ich hab schon alles aufgezogen, was irgendwie an Objekten da is. So, was hammer da rausgekriegt? Da hammer bloß die Gaudi gemacht. Da is noch der Mond. Könne mer mit dem noch irgendwas tun? Hammer aa schon probiert. Ich glaub, jetzt wird's dann Zeit für en Tipp. Bin mir nicht sicher. Die Leit, die's übrigens schon wissen und schon kennen, bitte nix in Chat einschreiben, das is ein Krampf. Don't make a sound, User. Und den Pennypicker. Ach so, meinst, Herr Maurer. Ich kann da währenddessen nicht interagieren, aber ich kann schon mal. Er sagt halt immer noch keinen Ton mehr. Ich kann halt währenddessen nix tun, siehst, ich hab Another? There must be a leak. I hope you're not speaking of yourself, my dear friend. Probier mal das Oberschrauben. Was möchtest noch? So meinst? Einfach mal testen? Nein. Was hilft uns das da? Warum kann ich das aus- und anstecken? Warum? Warum? Auge auf den Safe werfen. Auge auf den Safe. Auf was für en Safe? Schauen wir mal. Mal zurück. Ich kann auch mit dem Auge da nicht interagieren. Da ploppt auch nix auf. Siehst du das? Ich kann nicht drucken und nix. Da dagegen schon. Ich kann Sachen abschlecken. Gut, das haben wir schon gemacht mit der Briefmarken. Wo kann man die Briefmarken? Ja, warte mal, vielleicht muss ich das vorher mal. Wieso kann ich. Ja, das gilt dem Gullydeckel da. Sonst kann man nix mehr. Briefmarke vielleicht draufkleben, wenn die Münze über ihm blinkt. Können wir auch nochmal probieren. Ja, geht auch nicht. Ich kann nicht interagieren, bis die Cutscene da vorbei ist. Ich kann nix mehr. Auch die Ecken sind abgeknickt. Du kannst das gelbe Ding runterschneiden, bevor der Penny draufrutscht. Nochmal. Die. Ah. Nein, jetzt kann ich wieder nicht. Schau hin. Ich kann nix mehr, währenddessen die Cutscene läuft. I'm getting a feeling of déjà vu. Warte mal. Ah! Ach, geh, leck mich doch am Arsch! Holmes, I have the impression that there is whispering going on around us. A sort of voice with a Russian accent. But I'm not. There. Er ist kein Russ! The only thing I heard is the gentle rustling of the wind. With a Russian accent. Der Wind hat einen russischen Akzent. So, jetzt schrauben wir hinten das Ding auf, hundertprozentig. Was sag ich denn? You certainly have a thing for tinkering. Was sag ich denn? Okay, guter Tipp, guter Tipp gewesen, guter Tipp gewesen. User. No! Schraub auf den Bums! Where are the monitor circuits? It looks like the set of the game, but seen from the other side. Das ist so fucking genius, Alter. I know what you're going to do. Don't you dare go help them out. Es ist so fucking genius. User, you're really irritating. Jetzt lassen wir sie quasi auch. Es ist so gut. Wer denkt sich sowas aus? Come, Watson, let's go inside. Es ist wirklich. Don't go with them. Was passiert jetzt, wenn ich die aussteck? Dann hab ich hinten und vorne nix. Bin mir nicht sicher, was mir das bringt. Oh, warte mal. Was ist da mit dem Mond? Den kann ich da hin und her fahren. Da ist so ein Scharnier. Da kann ich was machen. Na, so, na. Glasscherben, na. Aufschneiden, na, na. Okay, gehen wir mal nochmal nach vorn. Dann gehen wir noch eins zurück. Drehen wir da um. Ah, okay, okay, okay. Warte mal. Ja, da ist ein Farbeimer. Merken wir uns einmal grün-rot. Da sieht man auch, wie Farben gemischt werden. Das müssen wir hundertprozentig nochmal. Hä? Was kostet das Game? Ist eine gute Frage. Hab ich heute Nachmittag gekauft. 10, 15 Euro oder so? Keine Ahnung. Biegt Briefmarken drauf, ne? Da fehlt ein Stück Schiene. Ja, ja, ich seh schon, da im Dreck drin, gell? Ja, gut. Halt, Wart emal. Blau, grün, rot. Blau, grün, rot. Wer denkt sich denn so was aus? Ich komm überhaupt nicht klar. Es ist, ohne Scheiß, es ist so erfrischend, nach 30 Jahren nochmal so ein Spiel zum sehen, das die gleiche besondere Art von Cleverness in seinem Spiel drin hat wie die damaligen LucasArts Games zu deren Zeit. Amazing. Schauen wir mal, was in der dritten Szene passiert. Mister Wilhelm, are you there? It's far too dark in here. I can't be expected to walk around in the dark, Sherlock. So try to find us some light, Watson. Okay, wir brauchen Licht. Wo soll ich denn das jetzt wieder herzaubern? These characters are trapped in the dark. We're lucky. Let's cross our fingers and hope that they can find the light. Correction. Let's cross our fingers and hope that you can find the light. Weiß ich nicht, haut Latern zusammen, nimm die mit rein. Was hat's mit dem Mond auf sich? Macht der ein wenig Licht und muss man den nach hinten fahren oder? Jetzt wart einmal, jetzt gehen wir mal da her, drehen wir mal um. Ja, ja, ja. Fixing a machine with a stamp. How logical! Das macht überhaupt keinen Sinn! Just in case, I hope it's not connected to a light source. Ah, doch, da, hier, Mond, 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 Mond. Jetzt pass auf. Zurück. No, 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 no. Where's the fake moon going? I hope it's not. Ah. Ist das gut, Alter. Oh, I knew it! Well done, Watson. We can finally see better. I get the feeling that Mister Wilhelm is redecorating. Hat der den Glitch im Gesicht oder was ist mit dem? This place scares the living daylights out of me. Mister Wilhelm, are you dead? Holmes, he's floating. Watson, what has he got on his face? Mister Glitch. Oh no. Mister Glitch gehört angelegt. Some sort of relatively thick monochromatic parasite. And it's serious? You're a disgrace to the medical profession. Let me take a closer look at it. I, for one, would rather keep my distance from that thing. Können wir an dieser Stelle mal schnell festhalten, dass das eins, das erinnert mich hart an, wie hat denn das englische Humorspiel geheißen? Wie hat denn das gleich wieder geheißen? In his condition, I would prescribe aspirin and a good slap in the face. Wie hat denn das, Thank Goodness You're Here. Thank Goodness You're Here hat's geheißen. Das erinnert mich irgendwie dran, auch wenn's ganz was anderes ist. Können wir mal kurz festhalten, dass das wirklich We could try giving him a cup of tea and a good slap in the face. eins der intelligentesten und cleversten Spiele. User, no more playing. Ich rast jetzt gleich aus, wenn der keine 5 Sekunden sein Maul halten kann! Ich mag auch mal was sagen! Damn it! Das ist das cleverste Spiel seit langem. Das ist mal so richtig erfrischend, wenn man nach dem 15. Triple-A-Schrott so ein Indie-Game hat, da wo sich wirklich einfach jemand Gedanken gemacht hat. Also ohne Scheiß, danke für den Tipp, wer auch immer das Spiel dahergebracht hat. Großer Spaß. An dieser Stelle drücken Sie den Like-Button! So sieht's aus. Kostet nix. Do it. Schnauze halten. Alle Lurker übrigens auch. Damn it nochmal. Und vielleicht haben wir neue Zuschauer, kann natürlich auch sein, drückt mal auf den Abo-Button hier. Kostet auch nix, du Fettsack. So, jetzt passt's wieder. So, wir kommen jetzt wieder ins Spiel. Around. We should go back to the room we started in. We might be able to find our exit. Nein, hau jetzt erst mal dem Glitch aufs Maul. Poor soul. It looks painful. Der Mister Wilhelm. Is it just me or did the red letter move? Mit dem Wilhelm Scream, you fucking serious? Don't touch that! Fass das nicht an. Doesn't look like it's plugged in anyways. Ich steck mein. Was? Ist das ein Münztelefon? Nein, ist es nicht. Kann man sonst noch was machen? Kann ich das Telefon abschleckern? Nein, kann ich auch nicht. Weil da oben ist irgendwas. Nein, da schwebt auch irgendwas. Was schwebt da? Wilhelm, weil er sich sonst den Kopf anhaut. No more playing around. We should go back to the room we started in. We might be able to find our exit. Ah, er hat en gschneit. Indiana Jones ist gleich Indie-Game. Ja, so ungefähr. Wilhelm. Ach, komm, Alter. Auf den wird's mir nicht, der ist so stumpf. Das ist mir tatsächlich davor schon aufgefallen. Servus, der Schrei hat sich verändert. Der Schrei hat sich verändert. Dann nochmal. I can't stand hearing him scream. Finish him with your Bartitsu, Holmes. It's unbearable. Hab ich ihm jetzt das Haar außerdroschen? User, no more playing around. We should go back to the room we started in. We might be able to find our exit. Schleck einmal das Haar, das seitliche Haar. In the first room, we might find our exit. Der lügt mich doch an! Haar ist die... Oh, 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 ja, stimmt! If you were thinking about moving that fake... Wait, did you just use a letter from an onomatopoeia to fix a rail? But that doesn't make any sense! You might as well use, I don't know, a monkey to work an hydraulic pump. It's dumb! But what really gets me is that it works! Mann, Alter, mir müssen mal über den Sommer irgendwann, wenn grad kein James Bond da ist, ab nächste Woche kommt übrigens Subnautica 2, mir müssen mal unbedingt mal wieder irgendein modernes Point-and-Click-Adventure spielen. Das macht so viel Spaß. Jeder in der Community kann mitraten. Das ist eigentlich eins der besten Formate ever. Warum tät man das nicht öfter? Es ist so gut. Diese Anspielungen auf die in die früheren Click-Adventures, wo oft Lösungen überhaupt keinen Sinn gegeben hat. Es ist so gut. Was haben wir jetzt da? Ah ja, da müssen wir wieder aufschrauben. So, irgendwas ist runtergefallen. Und da haben wir einen blauen Eimer. Kann man irgendwas blau anmalen? Weiß ich nicht. Kann ich das wieder nehmen? Nein, also wir haben ja da jetzt alle drei Farben. Siehst du das? So. Nur wieder vier. You just swiped their magnifying glass. The feast wasn't enough for you. I just hope they won't figure it out. Es ist so geil. Developers only. Ich bin Dev! One more rule you may be able to break. Eineinhalb sogar. Did the game crash? Echo, echo, echo. Oh, I think I know where we are. Jetzt pass auf. It's a dictionary. Dort ist er. This is where all the things that are used in the game are stored. A kind of hidden library. Dort das Ding dort. Only the developers can access this section. Das ist eine Badwann. Thanks to secure hatches. Smash the Badwann. Nein, doch nicht. Lupe die Badwann. Nein, doch nicht. Kassettenrekorder. Magnet. Eine Map. Ein Eis. Und das da schaut doch aus wie so ein Spielautomat, der da auf der Wählscheibe ist. Aber ich kann nix tun damit. Das heißt, nur mit der Badwann kann man irgendwas machen. Was soll man jetzt mit der Badwann? Ja, schmeißen wir einfach mal alles drauf, was da ist. Geht nix. Aber warte mal. Und da kann man mit dem Eis interagieren. Da ist ein Gebiss, ein Stuhl, ein Buch. Und da kann man auch mit der... Kann man das Eis hauen? Na, was ist mal? Na. Was passiert, wenn man da aussteigt? Na. Von hinten? Ja, so schaut's von hinten aus. Es ist allein schon das, das sind so Mini-Kleinigkeiten. Also ich schau von vorn, dann ist das Eis ewig da hinten. Ich dreh das um, dann ist das Eis da und Boden. Es ist wirklich eigentlich ein banales Detail, aber es ist so gut einfach. Das Eis schlecken? Nein, ich kann ja nicht schlecken, ich kann's nur anklicken, aber da passiert nix. Dreht sich das Buch vielleicht so weit, dass da noch irgendwas kommt? Warte mal. Da hat der Salim hat noch was kurz geschrieben. Nein, die Map kann man leider nicht interagieren. Schauen wir mal, was oben los ist. Schauen wir mal, was bei einer hinten los ist. I told you I had my magnifying glass in my hand, Watson, and it suddenly disappeared. There you go. They figured it out. That voice. It's the ghost, Holmes. The Russian ghost. But I'm not Russian. Der Russengeist. Mr. Wilhelm, you never told us you were such a talented ventriloquist. Ah, he's not the one speaking. I am. My name is Game. I'm a computer program. I'm with a user, a human, and we are trying everything we can to get home. Do you know how we can exit your game? Game? What game? Your game. You are aware that the world you're in isn't real, don't you? You don't know that you're in a video game, is that it? I'd rather look for my magnifying glass than continue listening to your mad jabbering, Mr. Wilhelm. But he's not the one. User, I think we are going to need Mr. Glitch's help. If he brought us into this dimension, he will probably be able to get us out of here. What's a video game? There's got to be a way to get it off. Maybe some kind of ritual? Unless, of course, you've got the number for the fire department. Jetzt ist das erste Mal die Erwähnung von einer Nummer. Jetzt schauen wir mal, kann man, er hat gesagt, das ist kein Beat'em Up, schlage einen unbeteiligten Zuschauer zusammen. Haben Achievement kassiert. Irgendwas mit. This machine seems to be out of order. Okay. Unless it's just not plugged in. Das heißt, das Ding umdrehen und anstecken, oder was? Ist so geil. Was eine geile Idee mit dem Umdrehen. Das ist so fucking easy, wenn's das vor dir hast. Aber das sich ausdenken, mit dem Ganzen, mit dem Sprecher, das Spiel im Spiel, das keins ist, ist so fucking genius, Mann. What was that sound, like a ringing bell? I think it came from this odd device. Oh, yes, Mr. Wilhelm told me about it. It's a prototype of Antonio Meucci's teletrophone. It allows you to communicate with another person from a distance instantly. I say, and how many of them exist? This is the only one of its kind. So it's useless. It's useless. Das ist eine dumme Scheiße! Oh. Ist runnergefallen. Ich hab's genau gesehen. Jetzt fahren wir mal den, ja, den Mond, wenn ich wieder wegfahre, dann ist er da drin wieder finster. Oder? Jetzt warte mal. User, das Auge! I think you've lost an eye. I'm going to be sick. Der Bruder macht Auge! I can't, I'm a program. Was tu ich mit dem Auge? Was tu ich mit dem Auge? Jetzt nehmen wir das mit, ne? Where is that magnifying glass? I'm going to find it eventually. Nice zoom in, user. I knew that magnifying glass was a good idea. Well, this telephone sure is strange. It's like a missed puzzle. Das brauchst mir nicht erklären! Ich hab auf so einem Telefon nur umeinander telefoniert! Da war ich zwar vielleicht 5, aber das ist egal! So, jetzt pass auf, da müssen wir noch mehr raus. Hat irgendjemand, da brauchen wir die Tussi von der Voodoo-Dingsbums. Pass auf. Hier. 5552368. Are you trying to make a phone call? Who are you going to call with this? 5? We don't know anyone here. 5? Nase! And he said it's the only one of its kind. 2368, dankeschön, dass jemand nochmal geschrieben hat. 2, 3, 6. Bevor ich das jetzt auslass, wenn da wirklich Jugendliche herin sind, und jugendlich sind für mich übrigens alle unter 25. Where is that magnifying glass? Ja, ein Drehtelefon hat genau so funktioniert, wie du es grad da siehst. Du hast deinen Finger in das Loch eingesteckt, wo die Zahl drin steht, und dann bist du da so nach rechts rundrum gefahren, bis du an dem Stopper da ankommst. Dann hast du es wieder zurückfahren lassen, so, brrrt, und es hat sich verdammt nochmal auch genau so angehört. Und dann, wenn du Glück gehabt hast, dann ist derjenige angegangen, den du angerufen hast. Ja, genau, Freier schreibt's, das waren die Zeiten bei der Oma. Und meine Oma hat ein dunkelgrünes Drehtelefon gehabt. It works. Ring, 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 ring. Banana found. Es gibt's in Grün und in Orange. Odd noise again. Someone seems to be trying to communicate with us. It's the video ghost, Holmes. Come on, Watson, pull yourself together. It's probably Mr. Hammer nach links oder nach rechts gedreht? Ich weiß nimmer. Kannt da links gewesen sein. Scheißegal. Mr. Sherlock Holmes speaking. A disenchantment ritual? You'll have to find another dupe, madam. Goodbye. Was it a video game? No, a teletrophone scam. User, this Sherlock Holmes fellow is not very cooperative. Ich versuch grad mei Muscle Memory abzurufen, ob ma das jetzt nach links oder nach rechts gedreht hat. Ich sag nach rechts. So wie im Spiel. Mei Oma hat das aa gehabt, ja? Irgendjemand hat's da aa grad geschrieben. Die Telefone hat ma früher von der Post gekriegt. Deswegen haben alle das Gleiche gehabt. Alle das Grüne oder das Orange. Andere hat's nicht gegeben. So. Was genau haben wir jetzt eigentlich gekriegt? Wir haben das Auge gekriegt, gell? Jetzt fotze mer ihn nochmal. Luckily, we've got light. Luckily we got light. Dann machen wir ihm doch einmal das Licht aus. Hätt ich vorgeschlagen. So, dann müssen wir aber in einen anderen Raum gehen. Dann müssen wir da rausgehen. Glaube ich. Ja, machen wir wieder so. Jetzt lassen wir ihn. Ah, warte mal, da. Just plunged our friends in darkness, user. That's not very nice. Mind you, nothing you do even surprises me anymore. Mit dem Scharnier da kann ma aa noch irgendwas tun. Dem Ding da, das da dort liegt. Sonst kann ma da nix tun. Das macht aa überhaupt keinen Sinn, aber was macht schon Sinn in den Spielen? So, jetzt ist der Mond da. It's dark again over in this corner. I say, there's a bit of light over by the entrance. I may have lost my magnifying glass here. Well done, user. That character isn't by the communication device anymore. Ja, aber was hilft mir das? Jetzt ist, wird aber wieder gespeichert. Das hat schon. Er möcht auf alle Fälle seine Lupe da haben. Ich kann übrigens mit die Kabel. Okay, man weiß nicht, ob man mit dem Kabel was tun kann. Man kann an dem Stecker schon was tun da. Aber wahrscheinlich bloß draufklicken. Ich find da allein schon, das muss auch kurz einmal gesagt werden. Das Inventar, früher in die Point-and-Click-Adventures, da hast du unten so ein Menü gehabt mit Geh zu, sprich mit, öffne, schließe, bla bla bla. Und du hast immer gezählt, du hast halt quasi so Aktionsketten zusammengeklickt. Und rechts hast du immer ein Inventar gehabt, durch das du durchscrollen hast können und dann hast du Items mit Sachen kombinieren können und so, wenn's halt funktioniert hat. Allein schon, wie das Inventar hier gemanagt ist. Also, dass da diese Items so unten liegen und so, es ist so simpel, aber es ist so genius. Ich kann's nicht anders sagen. Ich feiere diese Art Spiele so hart. So. Wart nu, irgendwas is noch runnergefallen, gell? Das Eis, was is denn da runnergefallen? Irgendwas is doch runnergefallen, oder nicht? Auge auf Eis, Auge auf Badwann, na. Das da, das da. Fuck! Ich bin Baujahr 83 und hab damit nur so lang telefoniert, bis es Schnurlose gegeben hat. Meine Oma hat das auch ewig stehen gehabt, bis Anfang, Mitte der 90er. Wegen Zelda und Monkey Island hab ich damals ganz schnell lesen gelernt. Ich hab leider Gottes, wir haben, weiß ich noch, bei meinem alten Nachbarn haben wir, ich sag jetzt einfach Wimpi, Gott hab ihn selig, da haben wir immer bei seinem großen Bruder auf dem PC, haben wir immer Monkey Island gespielt und das war auf Englisch. Und ich war, keine Ahnung, 4, 5 oder so und er war 7 oder so oder 8 vielleicht. Da haben wir uns durchgequält, Alter. Kann man das Eis mit der Lupe schmelzen? Steffi, das ist eine gute Idee, aber es ist kein, weißt schon, es ist kein Sonn nicht da. Es ist so gut, ja, okay. Zurück zum Geschäft. Ich glaub nicht, dass mir uns das da irgendetwas weiterbringt. Was war da hinten gleich wieder? Genau, das Klump. Da ist doch vorher was runtergefallen. Ich hab doch geschaut, wenn wir das aufgezogen haben, da ist was runtergefallen. Was ist da runtergefallen? Was ist da runtergefallen? Da bin ich mir. Na, da kann man mit gar nichts mehr interagieren. Hey, a big red ball, like a juicy cherry. Na. Scheiße, wo kann man... Die Lupe is da hinten abgefallen. Mit dem Buch kann ich nicht interagieren, Anita. Mit der Lupe über den Schneefernseher. Na. Oh, guter Punkt. Ich weiß, auf was du hinaus willst. Er hat jetzt da gesagt, wie eine saftige Kirsche. Jetzt hätt ich eigentlich drauf tippt, dass man's auf die Eistüten aufstecken kann. Hoppala. Was kann man jetzt mit dem roten Ball machen? Mach weiß. Eigentlich, also so is zumindest in der RGB-Farbmischung, das hab ich tatsächlich auch irgendwann einmal in der Berufsschule gelernt, das war zwar 20 Jahre her, oder um genau zu sein, 23 Jahre her, aber is egal. Wenn man Rot, Blau und Grün zusammenmischt, dann sind das sogenannte additive Farben, wenn ich mich richtig erinnere. Und dann wird Weiß draus. Aber wenn du Dinge druckst, ja, CMYK-Farbmischung, zum Beispiel, wenn du da alle Farben zusammenmischst, dann kommt nicht Weiß raus, weil das ist ja keine Lichtfarbe, sondern das ist eine Farbe auf einem Papier, dann müsste eigentlich Schwarz rauskommen. Kennst du dann noch das Spiel Simon the Sorcerer? Selbstverständlich, Dreamer, selbstverständlich. Weißer Ball ist gleich Sonne, jetzt noch rot. Ne, jetzt müsst ich eigentlich noch grün dazu tun. Weil jetzt hab ich rot, blau, grün, aber ich kann nur maximal zwei Farben mischen. Das heißt, wenn ich jetzt grün und blau misch, dann kriegen wir Türkis. Pass auf. Grün. Ist das grün? Jetzt ist Türkis. Ja, da hätte man besser das Grüne nehmen können. Aber wie sieht denn der Hintergrund aus, wenn du die Wand da weggeschoben hast? Also von der anderen Seite. Das da? Ah, okay. Ja, da ist dann die Tür dazu. Gelber Ball als Sonne hernehmen, aber wie kommt sie auf die Sonne, dass wir eine Sonne brauchen? Wo braucht man eine Sonne? Da irgendwo. Also ja, das können wir schon probieren. Ja. Mach gelb, ist eine Sonne. Aber was tue ich damit? Check nicht ganz, auf was du hinaus willst. Das Eis schmelzen. Na. Ich halt's einfach einmal hin, keine Ahnung. Man weiß ja nie. Na. Aber beschweren sich die anderen zwei nicht die ganze Zeit, sie haben kein Licht oder so? Na? Na. Na, so. Mal abschlecken lassen. Na. Schau mal woanders. Gehen wir mal wieder da raus und schauen wir da von hinten. Das Ding da, das ist mir noch so das Scharnier. Was tut das da? Wenn wir umdrehen, da muss irgendwo, theoretisch, wo ist das Scharnier? Aber bei Rot hat's eine Voiceline gegeben und sonst nix bei den anderen Farben. War das das erste Mal, wo ich's eingefärbt hab, wo dann irgendeine Voiceline gekommen ist? Das ist schön beobachtet, der Flasch übrigens, das ist absolut richtig. Das sind so Sachen, die krieg ich oft einmal nicht mit, weil ich dann wieder in den Chat reinlese, Kirsche abschlecken lassen vielleicht. Bachmann. Richtig cool. So, ja, das war eine richtig gute Idee. So, ja, das ist eine richtig gute Idee. Aus dem Sichelmond einen Vollmond machen. Ich glaub, ich hab die gelbe Farbe schon draufgeschmiert, aber egal. Machen wir nochmal gelb. Müssen wir jetzt einfach einige Dinge probieren. Na? Kannst die Sonne mit dem Mond tauschen? Nö. Aber was ich jetzt da einmal tue, ich fahr jetzt einmal den Mond wieder ein. Mehr weiß ich da nicht mehr. Es war aber ein guter Move. Er hat auf alle Fälle zu der roten Kugel gesagt, irgendwas mit Kirsche. Aber ich sehe kein... Wo ist da eine Kugel? Kugel, die da zur Briefmarken hinfliegt. Vorher war auf dieser Briefmarken das Zahnrad drauf. Good. We might finally be able to use this teletrophone in peace. Teletrophon. Und jetzt? Jetzt kann ich. Ah. Na. Na, Telefon geht aa net. Wieso kann ich jetzt da hinten mit dem Mister Glitchboy? Na, na, na. Schau mal. Schlag den Deppen nochmal einfach so. Guter Punkt. Kannst du wo was abbrechen, damit du en Stift fürs Scharnier hast? Ah, gute Idee, aber ich weiß grad net, wo ma was zum Abbrechen herkriegen kannten. Mal schauen, ob ma da noch irgendwo. Es is jetzt net sonderlich versteckt, mit was ma interagieren kann. Also die Objekte und so, die han schon ziemlich gut sichtbar. Auf der Postkarten e türkise Kugel. Ja, ich kann halt damit nix interagieren. Also ich glaub net, selbst wenn ich da so rumtu, ich kann ja net, da passiert ja nix. Das is aa noch auffällig, aber e Nummer brauchen ma noch net. Mit Küsschen is vielleicht bei der Postkarte mit der Farbe Rot gemeint. Ich glaub, dass ich an dene Postkarten nix mehr tun kann. Ich kann nirgendswo mehr interagieren, nirgendswo ploppt der Mauszeiger auf. Das sieht ma übrigens, wart, ich kann euch das einmal schnell zeigen, wer's noch net gesehen hat. Da, hier, siehst, Mauszeiger, jetzt is so e kleine Kugel. Und wenn ich da drüber geh, plupp, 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 dann wird das klar und groß und dann weiß ich, da kann ich was tun. Irgendwas lässt sich hier tun. Die Frage is bloß, was. Ich glaub, mit der Kugel am Scharnier. Nochmal anrufen geht net, ich hab schon aufs Telefon draufgedrückt. Er labert die ganze Zeit irgendwas von der Lupe. Sollen ma einfach nochmal anrufen? Wie war die Nummer? 2638. 5. 5. 5. 2368, kann das sein? Wie war's gleich wieder? Habedere, im Dunkeln telefonieren mit Lupe. Ich glaub, im Dunkeln kann ich mit dem Telefon. 2368. 2, 3, 6, 8. I think you're going to have to answer, Mr. Watson. Holmes, the Russian video game is speaking to me. Pick up the phone, damn it! Very well. Gameball schneiden, guter Punkt. Are you a video game too? Aber mal abwarten, mal abwarten. Yes? Three steps for a successful disenchantment? I'm listening. Ah, that's what we're interested in. There must be a full moon. Ah, as luck would have it, it's not the case. Cover the victim with snow? It's the middle of May. Then gently place a large cherry on top. Is this a ritual or a cake recipe? So, let me summarize. Aufpassen. Full moon, snow, big cherry. Thank you, madam. We're screwed. Vollmond, Schnee, große Kirsche. So, Vollmond. Wir müssen, okay. Aber wo? Brauchen ma drei Kugeln? Kann ma mehrere Sachen einfarben? Wart einmal, ich hab ja noch nix anderes in die Farbdosen reingesteckt, außer die Kugel. Wart einmal. These cans of paint make me think of the three primary colors: red, blue, and yellow. Except we're inside a cathode ray screen with a video signal, which is a mix of red, blue, and green. Without a paintbrush, there's no point anyways. Pinsel. Why am I talking about mixing colors? Münze fährt mir, ich kann nix, funktioniert nix, außer das Auge hat funktioniert. Aber ich kann da aa kein Weiß zusammenmischen. Wo soll ma das Ritual machen? Also, ich check gar nix. Ob das Zufall ist, dass es the middle of the May is im Game, das hab ich vorher aa grad überlegt, wie er gesagt hat, jetzt ist es mitten im Mai. Oder ob er's ausliest, das tät mich interessieren. Fahr den Mond weg und mach mit der Kugel einen neuen Mond. Das ist eine Idee, das können wir mal probieren. Jetzt pass auf. Nein, müssen wir jetzt in einen anderen Raum. Am Videostecker spulen. Ja, stimmt, hat er aa erwähnt. Jetzt pass auf, jetzt fahren wir aber erst mal den Mond wieder aus. Ne? Irgendwie müssen wir da einen Vollmond draus machen. Kann man da irgendwas tun? Nein, da wollt ich nicht hindrücken. Die Hitbox von dem Ding ist riesig. Schnee, wenn du den Stecker ziehst, ja, kann, ja, ja, ja. Ah, lässt sich aber aa nix machen damit. Stecken wir mal wieder rein. Holmes, I'm completely in the dark. I'm terrified. Yes, excellent. If you see my magnifying glass, let me know. I hate you. Ne, des macht aa koi, ich mein. Jetzt mal, wenn ich da drüber fahr. Was machen die kleinen Pfeile unten am Mondhebel? Nix, die zeigen da bloß an, dass, wenn ich einmal draufklick, dann fahrt er nach links, wenn ich nochmal draufklick, fahrt er nach rechts. Ohne die Sichel in den Himmel. Ohne die Sichel in den Himmel. Olivia, wie meinst des? Na, bring mir die Zunge von vorn noch runter. Die Straßenlampen. Na. Den Mond mit der Münze freirobben. Sieht so zerkratzt aus. Is eigentlich aa koi schlechte Idee, tatsächlich, so rubbellos-mäßig. Kannst das weiße Kabel grün. Wart einmal. Ja, ich kann ja das Kabel net nehmen. Weißt schon? Ne? Ne, lass du mich net. Nochmal gegen den Gully klopfen. Kann man aa probieren. Ich glaub zwar net, dass da noch was passiert, aber. Na. Schnee. Auf dem Zahnradl sind ja aa Farben. Vielleicht des irgendwie? Auf dem Zahnradl? Was für ein Zahnradl? Jetzt is er grä. Was is jetzt grä? Was is jetzt da grün worden? Von dem schwebenden Eis? Aber was soll man mit dem Eis und mit der scheiß Badwann? Oder Badwann einfahren? Ne, kann man diesmal. Das haben wir auch schon alles tausendmal probiert. User, ice cream. Maybe it can be used as snow. After all, it's just water in a solid state. But how can we get it? At any rate, that ice cream sure looks delicious. Wir müssen mal das Schleckmaul von oben noch runterkriegen. Wir müssen mal das Schleckmaul noch runterkriegen wahrscheinlich und dann das Eis damit piesacken. Wie kriegen wir's aber? Jetzt kommt vielleicht wirklich. Jetzt farbt ma die Kugel einmal gelb. Tu mal die Kugel gelb. Tu mal gelb her, is grün und rot. Grün, rot. Na. Da is eine Sense, da is ein Mund. Wir brauchen mal quasi das da, das Schleckding da. Paschka, so, Birger, bin jetzt aa da, Nachschau-Squad. Viel Spaß, grandioses Spiel. Grandios. Mehr kann ich nicht sagen dazu. Vielleicht von dem Strohhalm drin. Naja, mit dem kann ich nicht interagieren. Hinten haben wir das Schleckmaul nicht. War beim Holmes nicht noch eine Schraube zum Rausdrehen? Hab ich schon, hab ich schon. Da is das Auge rausgefallen. Wenn ich mich richtig erinnere. Vollmond, Schnee und was noch? Kirsche. Wart mal, bis das Buch sich wegdreht. Is das eigentlich das Buch von vorn dann, oder? Okay, lassen wir das Buch einmal dran, weil ja, es kann ja alles sein im Spiel, das is ja das Geile. Es is nirgendswo die Badwann mit der blauen Kugel füllen. Gelbe Kugel vielleicht in den dunklen Raum. Können wir auch noch ausprobieren. Ich bin mir nicht sicher, ob das als Sonne stand. Watson nicht immer vor dem Mund? Jetzt ist er weggelaufen, vielleicht kommst du jetzt an den Bund ran. Mund oder Bund? Oder was meinst du? Den Mond zurück und gelben Ball in den Himmel bei der Straßenlaterne ausprobieren. Jetzt hab ich di verstanden, Olivia. Glei, wennst die gelbe Kugel auf den Mond tust, war die doch weiß umrandet. Wennst die gelbe Kugel. Ja, ja, das heißt net, dass es funktioniert automatisch. Es ist bloß, da kann ich, wie da jetzt zum Beispiel das Eis. Da wird auch weiß umrandet, dann kann ich's probieren, aber es passiert halt nix. Mund, nochmal. Stand Watson nicht immer vor dem Mund? Jetzt ist er weggelaufen, vielleicht kommst jetzt an den Mund ran. Wollen wir nochmal schnell was ausprobieren. Jetzt machen wir das Ding mal schnell rot. Vielleicht freut sich da der. Nein. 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 Sonst kann ich da herin, wart einmal, mit nix irgendwie interagieren. Nö. Schleck einmal deinen Bildschirm ab beim Eis. Kugel vielleicht nochmal rot färben und dann aufs Eis. Hab ich vorher schon mal probiert, weil ich genau das gemeint hab, die Kirsche aufs Eis, aber nein. Ich sag dir jetzt was. Hinweis wählen. Lösung freizuschalten. Dieses Eis sieht lecker aus. Ich würde alles aufessen. Ja gut, das hilft mir auch nicht weiter, natürlich. Dieses Auge ist so rund wie eine Kirsche. Wenn du es rot anmalst, könnte es funktionieren. Ja, aber was? So weit hammer schon. Oan noch, oan noch, dann hören wir wieder auf. Hast du dort hinten nicht ein paar Farbeimer gesehen? Ja, Kinder, das hammer schon alles. Das hammer mir schon alles. Da brauch ich keine Hilfe nicht. Geh mal zum Hintergrund, da wo die Zunge ist. Die Zunge ist überall. Die Zunge ist, pass auf, die Zunge ist im Vordergrund immer. Always. Egal, wo wir hingehen. Das hilft mir aber nix. Ich kann die Zunge nicht. Mit der Scherbe das Papier beim Mund schneiden, dass er fällt. Das geht nur, wenn das Papier dahinter einen Knick hat. Hell beim Mond. Sonder wieder in den Raum von Watson und Holmes und dann müsstest doch das Mundsymbol freischalten können. Probieren wir's nochmal. Da weiß ich jetzt nicht, wie du drauf kimmst oder kimmt's. Das haben jetzt schon ein paar geschrieben. Schauen wir mal. Sonne zu den anderen zwei Affen rein. Ich kann auch da mit dem Ding interagieren, weißt schon? Ihm nochmal Pfotzen an. Sehr gut. Da anschneiden, ne, da schlecken, ne. Da kann man interagieren. Watson hat sich doch wegbewegt. Ja, aber es scheint wurscht zum sein. Der hat sich bloß neben das Telefon hingestellt. Kann ich immer noch telefonieren. Weißt du was, ich ruf jetzt da nochmal an. So hab ich wieder, doch, ich weiß schon, was Telefonnummer ist. 5 5 5 2 3 6 8. Mr. Watson, could you have Miss Voodoo repeat it? Einfach nochmal schauen. Good evening, madam. Could you please repeat everything that's needed for the ritual? Na, brauchst nicht. On the night of the full moon, cover the victim with snow and add a big cherry. Thank you very much, madam. So, we're missing a full moon and snow, as well as the big cherry. We have a big cherry. Da ist noch was zum Aufschrauben. And the award for Unscrewer of the Year goes to the user! Ich hab ihn gefunden! Haben wir gefunden, der Schrauber! Wieso haben wir die vorher nicht gesehen? Ja! Fucking finally! Jetzt, ach Gott, oh mein Gott, jetzt check ich's erst. Dass die gelben Bladel von hinten festgeschraubt sind, vorn am Monitor und du von hinten nicht in jeder Szene. Jetzt check ich, was ihr meint, der Watson ist weggegangen, dass ich das Ding runterschrauben kann. Ja, lol, Alter, schreibt's halt dann wenigstens zwei Sätze anstatt nur einen halben. Ah! Okay, Mund. Mund. Jetzt pass auf. Eisschlecker. Erst einmal Eisschlecker. Schleck das Eis. Well done, Champ, all that's left is the cone. How can we fill it up with snow again? All we've got on hand is a game and a TV. No. This is so fucking genius, Alter. I'm impressed, user. Let's hope that this snow will do the trick. Kirsche. Stecker. Aber was hat's mit der Badwann dann wieder auf sich? Egal, finden wir schon raus. Wir finden's schon raus. Und wenn's das Letzte ist, was wir tun. Jetzt en Mond abschlecke. Wieso soll man en Mond abschlecke? Na, schauen wir mal. Mond abschlecke? Man kann alles abschlecke, gell? Na, da net. Kann das Telefon abschlecke? Ugh, disgusting. Mond, tun wir zurück aus. Da kann man net interagieren, da is jetzt wirklich gar nix mehr, gell? Also da hinten is nix mehr. Schnee, die Kirsche und der Vollmond. Wir müssen eigentlich bloß nur den Vollmond, also den Mond da Vollmond mache. Wie kriegen wir den Mond gelb? Jetzt möcht ich was probieren. Wenn das hiehaut, Frieschen, dann scheiß ich her, Alter. Der Mund is a Pinsel, Alter. Der Mund is a Pinsel, Alter! What a fantastic full moon. I hope the game won't get wise to us. Oh mein Gott. So, Phase 1. Vollmond, Schnee. Wer is denn überhaupt wo? Ritual. So, Schnee? Schnee? There you go. Sorry, Mr. Wilhelm. It's for your own good, I think. Und Kirsche. Okay, we have all the ingredients. Why isn't anything happening? Wie sollst denn da alloa draufkommen, Alter? Look, it's starting. Der Glitch! Watson, Mr. Wilhelm just exploded like a beached whale. Perhaps he was allergic to cherries. I'm finally free of that ridiculous sprite. This trip has been more difficult than I imagined. Mr. Glitch! Game, you again? Did you follow me? We were transported here by accident. We? No, it can't be true. You brought the user with you. You're such a pain in the neck. And you wonder why she left you. I won't let you speak of her. Anyways, I have to go. This isn't the dimension I was aiming for. So, good game. No! We have to follow him! But this painting just blocked the way! And I feel like it's backwards. Are you talking about your trousers, my good man? How are we going to get past it? Und jetzt? Ach, jetzt hab ich den kleinen Glitch da. Was jetzt? Do not touch this piece of bug, user. It's dirty. Schau mal. Da kann ich was tun, da kann ich interagieren, wart. Wie geil. Now the painting is the right way round. At least I think so. The passage is open again. Come, Holmes. Let's follow the rainbow ghost. Come then, Watson. It's probably just a large flying insect. So, if I understand right, some things seem to be affected by this bug fragment. It's like it reverses them or something. Who cares? Let's follow them. Was? Es ist 10. Okay, ciao. Es ist 10. Was? Was? Where is the exit? Okay, das machen wir noch. Take us home. But why, game? You're not happy here with your new NPCs? NPC? Oh, they don't know that. Sorry, I meant new friends. Watson, stop conversing with this beast. You're making me uneasy. Their AI doesn't seem too great. Where are you trying to go, Mr. Glitch? To a place where I will be able to unleash my evil plan. What plan? The one that will let me. What? What did he say? A copy protection system right in the middle of a game? How barbaric! We're missing the explanation of his evil plan. Let's find the numbers we need fast, user. Okay. Hagelstecker, Bomben. Hagelstecker, Bomben. I wonder if it's related to that strange disc on the monitor. Rot, grün, blau. Rot, grün, blau. 615. Hä? Do you think this copy protection system really existed? Es is halt wirklich a Kopierschutzsystem. Krückstockbombe. On the other hand, it must have been good for the photocopier market. Zwei auf den Kopf is quasi a Fünfer. Naja. Aber alles andere riert sich ja gar net da. That's weird. The disk has numbers that cannot be entered. If only the system had asked us for other symbols. Oh, you will find a trick to get us out of this, user. Dodenschädel-Pistolen. Rot, grün. Could these glitch fragments be of any use to us? Rot, grün, blau. Rot, grün, blau. Das heißt, 3, 1 und a umdrehter Zweier. Absolutes Pro-Gaming, meine sehr verehrten Damen und Herren! What an evil plan. Isn't it? Could you say that again? We got cut off. Bin ich fast a wenig selber stolz auf mich. There, fast. I just saw the exit, which means this is where we say goodbye. 315, Lagistraße. Farewell, game. Enjoy your new cardboard home. Farewell, Rainbow Butterfly. He disappeared into the ground. Rainbow Butterfly. How will we be able to follow him? How should we follow him? Ja, glitsch halt den Deckel weg. Let's have a look around this street scenery. Was is jetzt? Well, have a look around on the streets anyway. Ah. Ah. Ja, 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 ja. Oops. I think you managed to pry something up. Jetzt müssen wir irgendwas aufbrechen, was? Oh, the ground isn't there anymore. But where did the characters go? Ja, die haben wahrscheinlich ins schwarze Loch eingezogen worden. Da schauen wir rein. There's the exit. Sherlock, I'm going to fall. Hold on, Watson. The world is ending. Everything is fake. I am fake. London is probably on a fault line. I'm going to get us out of this mess. Ah, darn it. We can't leave them there like that. Let's try to get them to safety quickly before leaving. Was tun wir mit dem This manhole cover doesn't want to move. At least not from this side. Was, was, was? Wer? Ich schleck en ab. Ich schleck en Watson ab. Watson! Ich schleck die. Ich kann damit. Was haben wir oben? Was haben wir da herin? Da Kann ma damit nix mehr interagieren? Das muss ja jetzt net schnell gehen. Das is das Schöne an dene Spiele. Was haben wir unten? Was is mit der Badwann? Was is mit der Badwann? Mit der kann ich doch die zwei Idioten fangen, oder? Moment, Moment, Moment. Alter, wie geil's gemacht is. Schau nach rechts, da is der Scheißdeckel, Alter. There you go. It wasn't that hard after all. We just opened the passage for you. Go ahead, Mr. Holmes. Jump! There's something for you to land in on the other side. Jump! Hold on, Watson. We're going to swing over to the hole. Three, two, one. Well done, Holmes. What an extraordinary... Die Animation hätt ma schon noch machen können. Saved our lives. I didn't see much because of the screen interference, but the jump animation must have been amazing. Er spricht sogar. Oh! Heilige Scheiße! Bye, gentlemen. We apologize for the inconvenience. Let's go! Wie gut, also ohne Scheiß, leck mich doch. Eine ordentlich abgeführte Quest. Sie schließen Kapitel 2. Ja, Kruzifix, das gibt's überhaupt nicht. Wie fucking genius ist dieses Spiel? Spinnst du? Legend of the Secret. Legend of the Secret. Legend of the Secret? Ah, this still isn't our dimension. Getting home is going to be more complicated than I thought. Ja, Kruzifix, ist das gut. Das ist ein Nostalgietrip, der seinesgleichen sucht. Das ist so intelligent und clever geschrieben, aufgebaut und gemacht. Wow. Meine sehr verehrten Damen und Herren, drücken Sie den Like-Button, wenn nicht für mich, dann fürs Spiel. Um Gottes Willen, das ist eins der besten und schönsten Spiele seit langem. Lass ma mal Resident Evil 9 jetzt weg. Das ist, leck mir am Arsch. Richtig gut gemacht. Der Sprengi schreibt grad was Interessantes. Dän ma am Mittwoch gleich weiter? Oder spielen wir am Mittwoch Stars in the Trash? Ich vermute mal, am Mittwoch geht's weiter. Wie viele Leute von euch sind denn nicht im Discord? Wie viele Leute von euch sind nicht im Discord? Unten ist der Link in der Beschreibung. Da sitzt di du eini, da schreib ich jeden Sonntag, jeden Sonntagabend mache ich mir die Mühe, dass ich ein Bildl zusammenschnipselt und dann Text hinschreib und sag, was wir spielen am Montag und am Mittwoch. Das ist natürlich dann nicht in Stein gemeißelt, aber meistens halten wir uns dran. Why not both? Mittwoch weiter. Wir müssen das Legend of the Secret erkunden, aber sowas von. Jetzt ist die Frage, ich glaub aber halt, dass Stars in the Trash auch nicht schlecht ist. Aber das Spiel hat mich jetzt gescheit angefixt, meine Damen und Herren. Aber ja, richtig gescheit. Hat's irgendjemand da herin schon gespielt und kann mir ungefähr sagen, wie weit ich bin? Wenn du jetzt mit deiner 21 Prozent Scheiße kommst, dann tröt ich so laut in das Mikrofon, geh aber vorher so weit weg, dass daheim Leute langsam aber sicher die Lautstärke nach oben drehen. Es wird keine Umfrage geben. Zerra! Merci für dei Abo. Oh, hab dich schon gesehen. Hier. Herr Kais, im Sommer gibt's keinen Freitagsstream. Ein Drittel hast's geschafft, dann müssen wir's nächste Woche sowieso nochmal spielen. Dann wären wir am Mittwoch auch nicht fertig damit. Wann kommt Subnautica raus? Ich glaub am Donnerstag, oder? Kommt es am Donnerstag? Subnautica ist auf alle Fälle am Montag. Auf alle Fälle. Dann können wir eigentlich des nächsten Mittwoch spielen und übernächsten Mittwoch spielen. Das ist ein richtig gutes Spiel. Das mag ich nicht durchsuchten, dass es sofort wieder vorbei ist. Das ist wieder ein Glücksgriff. War ein Glücksgriff. Und den Donnerstag kommt Subnautica 2, dann kommt nächsten Montag Subnautica 2. Vorher sehen wir uns nimmer. Ich bin im Sommer nur Montag und Mittwoch da um 20 Uhr. Das ist eines der größten Überraschungen seit langem. Fucking great, amazing game. So, bin wieder da. Wo die 2 Stunden hingekommen sind, meine Damen und Herren, ich hab keine Ahnung. So narrisch hat's mich das letzte Mal, glaub ich, irgendwann in Resident Evil einmal vor 2 Monaten geflasht, dass es auf einmal schon 10 ist. Monkey Island Abklatsch Mittwoch passt. Ist Stars in the Trash ein Monkey Island Abklatsch? Nein, klingt nach einem guten Plan. Schaut aus wie Zelda, A Link to the Past Anspielung, aber schau mal kurz. Ja, ist. Da brauch ich nicht schauen, das weiß ich. Deswegen hab ich auch gelacht. Ich hab gehofft, das muss ich nicht erklären, aber ja, selbstverständlich ist das A Link to the Past mit dem Schwert durch. Ein supergeiles, lustiges und vor allem liebevolles Spiel. Das gehört dermaßen gewertschätzt, das ist einfach selten mittlerweile. Devil Driver, Mikey. Wir haben uns im Freundeskreis zusammen Still Life, ist aus 2005, gekauft, haben uns die Rätsel zusammen angeschaut und mitgefiebert beim Lösen. Kennst das? Gibt's noch auf Steam, Noir Point and Click. Na, Still Life kenn ich nicht. 2 Stunden nix gespielt, komischer Timeskip. Ist komisch, gell? Was haben wir jetzt grad da 2 Stunden lang? Das ist eine Hommage an unsere Generation, da kannst du mal Gift drauf nehmen. Absolut geil. Absolut geil. Ich sag noch, da hat man kurz die Sprunganimation da nicht gesehen und der Sprecher, das ist halt wirklich gezielt gelegt. Jeder denkt sich das Gleiche und er sagt's und dann erwischt dich sowas. Dann die Anspielung auf Mitte Mai. Ich bin mir sicher, dass das kein Zufall ist. Ich bin mir sicher, dass das kein Zufall ist. Der Müli schreibt, 10 bis 15 Euro, wie du gesagt hast, finde ich absolut gerechtfertigt, wenn nicht sogar ein bissel zu günstig. Nein, finde ich nicht. Wir haben jetzt in Kapitel 2 und anscheinend gibt's sechs Kapitel. Dann hast du 6 Stunden Spielspaß für 10, 15 Euro. Das ist schon in Ordnung. Nicht übertreiben. Stars in the Trash. Oder das. Du, die Sprunganimation war sicher super, Bernie. Ja, sicher, da bin ich überzeugt davon. Das ist ja klar. Das ist ja klar. Das ist sowieso klar. Bloß, wie kommen wir eigentlich jemals aus dem Spiel raus? Ah, jetzt nicht. So, hier verlassen. Ja. Super geil gemacht. Das ist eine grandiose Idee. Meisterleistung. Meisterwerk. Für das, was es sein will, fucking Meisterwerk. Crushed in Time. Wishlist now. Warte mal, ich schalte mal nochmal schnell um, damit ihr es auch seht. Das ist mir am Anfang gar nicht so aufgefallen. Da, hier rechts oben. Crushed in Time. Wishlist now. Da klick ich jetzt drauf. Was ist das? Crushed in Time. Begib dich. Schauen wir uns den Trailer an. Moment. Moment, Moment, Moment. So, here we go. Achtung, von demselben Entwickler ein neues Spiel, kommt anscheinend 2026 raus. Los geht's. Halt, stopp. Kurz hab ich gemeint, das ist tatsächlich der Eingangsbereich in Day of the Tentacle. Ist da nicht, nein, da ist eine Wanduhr, glaub ich. Die kann man aufmachen und in den Keller runtersteigen. Aber da rechts geht's in die Küche. Oder da so, da geht's in die Küche. Seht ihr meinen Mauszeiger eigentlich? Ja. Da, glaub ich, geht's in die Küche und es geht, glaub ich, da auch Treppen auf. Aber ist egal. Der Zeichenstil, dieses abstrakte, überzogene und schief und zeig und klump, das ist dermaßen von Day of the Tentacle und Sam and Max. Und das, glaub ich, sind so die zwei Hauptdinger, wo das also der Zeichenstil war, den feier ich schon, seit ich ein Kind bin. Truly gorgeous. Wieder mit dem Watson anscheinend. It seems a bit windy today. Mister Richie GP. Ein Hi zurück. This looks like Mr. Moochie's teletrophone, but this one's all flat. Ihr habt das auch gesehen, oder? Was da die Gameplay-Mechanik ist. Was ist denn jetzt mit Steam wieder? Hallo? Ihr habt das jetzt schon auch gesehen, was da die Gameplay-Mechanik ist, oder? Du kannst da alles Mögliche anzupfen und das hab ich noch nie in einem Spiel gesehen. Das hab ich noch nie in einem Spiel gesehen. Was haben denn das für Leute in diesem Entwicklerstudio? Das sind ein paar der besten Ideen, die ich seit langem gesehen hab. Warum scheißt denn die keiner mit Geld zu? Aber Ubisoft! Mit dem 68. Remake von fucking Assassins Behinderung! Bitte scheißt die Leute mit Geld zu. Das sind die cleversten Sachen, die ich seit langem gesehen hab. Fucking hell. Wishlisten, was ist das für eine Frage? Ist schon drauf. Hier, heißt Crushed in Time. Und man muss immer Sachen anziehen und rumschießen und so. Das ist einfach, das ist fucking, ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Das sind eine der besten Ideen, die ich seit langem gesehen hab. Von wann is en, jetzt pass auf, There is no game. Von wann is en des? Wie alt is en des? Des is schon 6 Johr alt. Des is im August 2020 rauskommen. Wie viele Bewertungen hat des? 23.000, äußerst positiv. Kann ich nachvollziehen. Kann ich nachvollziehen. Heiliges Kanonenrohr. Der Mister Nick schreibt: Ich wiederhole mich nur ungern, aber du hast meine Mitgliedschaft am Anfang übersehen. Mister Nick, merci für die Mitgliedschaft. Achtung, kriegst den, pass auf. Gute Besserung. Mister Nick, merci dir. Hab ich di am Anfang wirklich übersehen? Da is schon wieder so zugegangen. Es tut mir leid, wenn ich jemanden übersehen hab, dann tut's mir leid. Ein bissel aber bloß. Cyberfox, merci für 48 Monate. Welch ein Tipp! Hauen Sie rein, viel Spaß damit. Also, ich glaub, bei dene Spiele, das is ein bissel so ein Problem, bei so Point-and-Click und Rätselspielchen und so weiter, es bringt halt nix, mir zuzumschauen, das Ding dann zum Kaufen und selber zum Spielen. Wenn, dann müsst das jetzt kaufen, ich hab's für dich angezockt und dann selber durchspielen bis zum nächsten Mal. Dann ja, aber mir komplett zuschauen und dann kaufen, das is natürlich ein bissel ein Blödsinn. Da kann's nur so gut sein. Aber jetzt zeig ich euch was. Stars in the Trash. Das hab ich auch schon sehr lang auf der Liste und außerdem hab ich's auch schon gekauft. Ich sag's euch, wie es is. Achtung. Ich glaub, es is ein cozy Game. Stars in the Trash verpackt den Zauber klassischer Zeichentrickfilme in einem erzählerischen Plattformer voller Action, Erkundung und Rätsel. Dem verwöhnten Kater Mocha, hallo, da geht's um ein Miezi, ja, is ja klar, fällt die Decke auf den Kopf und er büxt abenteuerlustig von zu Hause aus. Finde mit ihm neue Freunde und entkomme dem Katzenfänger. Sehr positiv, pass auf, wie viel, ja, es is sehr positiv. Alle sind sehr positiv und es is halt ein Spiel für einen Stream. Schauen wir uns den Trailer schnell an. Ich hab den Zeichenstil gesehen und hab mir gedacht, unsere Community is steinalt, die haben sicher Bock auf die Scheiße. Achtung, is, glaub ich, is einfach ein gemütlich, schönes, nettes Spiel, glaub ich. Schauen wir mal. Müsste doch eigentlich passen, ja. Achtung! Hey, I am Mocha. I was kinda bored, so I sneaked out to explore. The world outside is fantastic. There are so many people and other Mochas like me. Although, not like me exactly. And also many interesting things to do, although there are also some dangers. You know, not everyone wants to be your friend out there. Don't get me wrong, the streets are exciting. I feel I can find my true love here. But I don't know. What if my family is looking for me? What if I am putting others in danger? What if, what if, what if I can't go back home? I love it. Mister Zangelsepp, das tut mir sehr leid. Das tut mir sehr leid. Der alte Zeichentrick, Zeichenstil, der kickt halt bei mir voll. Da schreibt's auch grad jemand. Wo is denn jetzt hin? Das is wie Fievel mit Katzen, nicht ganz. Wo hat's denn jetzt da geschrieben? Ja, der Zeichenstil erinnert ein bissel an Patterson und Findus, das stimmt. Aber an was mich mehr erinnert hat, is Felidae. Wer hat's denn jetzt grad geschrieben? Es hat doch grad jemand geschrieben. Bin ich blind? Ich hab doch grad Felidae irgendwo geschrieben. Oder gelesen, oder hab ich mich vertan? Herr Grotzer, da hast du recht, das Stanley Parable steht auch schon sehr lang auf der Liste, das werden wir früher oder später auch irgendwann einmal spielen. Das ist doch aus dem Film. Da, hier, der Werner hat's geschrieben. Das ist doch aus dem Film Felidae. Kennt den irgendwer? Ja, sicher kenn ich den. Das ist ein Katzendetektivfilm aus den 90ern, glaub ich, oder aus den 80ern, glaub ich sogar. Felidae war doch irgendwas Traumatisches, hab ich verdrängt. Das stimmt ein bissel. Du meinst nämlich als Kind, der ist früher, wenn wir noch Kinder waren, also ich zumindest, so vor 30 Jahren ungefähr, ist der immer auf Fox, glaub ich, in der Nacht gelaufen, so ab 1. Und ich hab mir gedacht, ja cool, Zeichentrick. In viele Idee, es is einfach, ja genau, der Flash schreibt's aa grad, es is ein Splatterfilm. Ein bissel, bissel. Es is net ganz, aber es is ein erwachsener Film. Das is das Allerwichtigste. Da han ein paar richtig markante Trauma auslösende für ein Kind Szenen drin, bei diesen Doktern, die man immer bloß als schwarze Silhouetten sieht, glaub ich, die da die schlimmsten Tierversuche an Katzen machen und so. Und ich weiß leider nimmer, wie heißt die Hauptfigur in Felidae? Die hat, Francis! Das is mit übrigens der Grund, warum ich normalerweise zu jedem Franz Francis sag. Francis heißt er. Und der kommt da in die Nachbarschaft nei. Und dann han da überall halt Katzen und Straßenkatzen und er is eine Hauskatz und die mengen ihn net. Und dann fangen, ja, Katzen auf der Straße zum Sterben und so und er is der Detektiv und tut das so nachschauen, was da so los is. Claudius, auch aus Felidae, war das die fette Katz? Da war so eine ganz fette Katz dabei und so. Ich hab ihn schon lang nimmer angeschaut, den muss ich mir wieder anschauen. Wer die Möglichkeit hat, Felidae anzuschauen, schreibt mir ein bissel komisch, ich glaub, das is auch französisch, ich bin mir nicht sicher. Felidae. Irgendwie so. Grandioser Film. Funktioniert immer noch. Ich darf ihn aber als Erwachsener anschauen. Und was der Sprengi wahrscheinlich meint, das Trauma auslösende Viecher-Zeichentrick war Unten am Fluss übrigens. Den hab ich auch seitdem ich ein Kind war nie wieder gesehen. Ich erinnere mich an fast nichts mehr und ich bin auch sehr froh drüber. Und ich hab noch so ein kleines Kindheitstrauma aus, nicht Dumbo, doch Dumbo auch. Ein bissel so. Dumbo is auch ganz schön finster, muss man ganz ehrlich sagen. Und was anderes. Nicht Dumbo. Was laber ich für einen Scheiß? Also ja, natürlich auch Dumbo, aber noch viel schlimmer war, wie heißt das mit dem weißen Wal? Wie heißt der scheiß weiße Wal, der irgendwo gefangen wird? Wie heißt dann? Moby Dick! Da gibt's auch einen Zeichentrickfilm und der ist dermaßen finster und komisch und der hat sich als Kind angefühlt wie, ich weiß nicht. Ach. Herr Wölfchen, wer hat von die letzten Glühwürmchen kein Trauma? Hm? Ist aber ein wirklich extrem guter Film. Das ist zum Beispiel übrigens, Sprengi, ein Film für Erwachsene. Ohne Pimmel, Titten und Mumus. Die letzten Glühwürmchen. Wer den noch nicht gesehen hat, ich glaub, den gibt's sogar auf Netflix. Wer Die letzten Glühwürmchen noch nicht gesehen hat, anschauen. Unbedingt. Ist ein Studio Ghibli-Film, einer der besten. Du, nein, mehr mag ich nicht sagen. Einer der besten. Unten am Fluss habe ich erst als Vollversion auf YouTube als Kinderfilm für Ostern entdeckt. Welche Drecksau macht denn das? Wer macht denn sowas? Wer, sag. Felidae ist, by the way, aus 94. Ah, shit. Ja, normalerweise habe ich aus irgendwelchen Gründen bekannte Filme oder relativ bekannte Filme, jeden Scheißdreck kann ich mir merken, aus den 90er, teilweise aus den 80er und Anfang der 2000er, kann ich da bei vielen Filmen das Release-Jahr sagen. Ich kann da nicht erklären, warum, aber ich kann's da sagen. Immer noch, glaub ich. So, Kinder, jetzt schauen wir einen lustigen Hasenfilm. Ja. Ey, seit dem Film kann ich keine Kriegsfilme mehr anschauen. Ja, ja. Das ist auch was, weißt, du musst da Die letzten Kriegwürmchen, Die letzten Glühwürmchen anschauen. Vor allem als Erwachsener, da verstehst eigentlich erst so richtig. Ich glaube, ich versteht aber ein Kind auch. Aber ich glaube, ja, ein Erwachsener trifft's noch mal mehr. Das ist ja eigentlich ein Kriegsfilm, wenn man so will. Das ist einer der besten Antikriegsfilme, die es gibt. Gustl! Donno-Test, eins, zwei, drei, lull, meine letzte wird nicht angezeigt, du Hame Kappa. Na dann, oh, doch, warum ist die nicht angezeigt? Warte, ich tu's nochmal, pass auf. Wie nennt man eine achtarmige Nasenbohrerin? Color Marie. Ich lass trotzdem nochmal anzeigen, aber ich versteh ihn nicht. Gustl, ich versteh ihn nicht. Erklär ihn bitte im normalen Chat. Ach, um Gott, der Witz war Kalamari. Okay, wenn man, aber, ja, wenn man weiß, dann ist er nicht schlecht. Sag ich, wie es ist. Vor allem, er ist böse, ich mag das. Aber Kalamari. Oh, lecker, da hab ich, ja, nein, ich find, er ist eigentlich, er ist schon ganz clever. Irgendwo. Aber es scheitert am Lesen. Weißt du, ich lese halt Color Marie. Und ich so, nee, Kalamari. Als die Tiere den Wald verließen, ist auch jetzt. Oh, stimmt. Stimmt. Gustl, merci für den Fünfer, merci für den Euro. Sorry fürs Übersehn. Is wahrscheinlich schon eingblend worden, aber ich hab's net gesehen. Frau Peisker, was ist da los? Was ist denn das für eine Art von Tipp? Was hast denn du da gemacht? Das hab ich den erst noch nie gesehen. Wieso ist denn da ein Aung? Frau Peisker! Danke für dein Zwiggel 50. An open eye with the words sneak peek. Hast du da einen Sticker einegeschickt? Aber haben wir das nicht schon einmal gehabt? Das hat doch sonst nicht so ausgeschaut. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, wie ich drauf reagieren soll. Christina. Ja, mit einer Chance von 1 zu 352 hast du heut Geburtstag. Alles Gute. Keine Ahnung, was soll ich jetzt machen? Oh, jetzt hast du was geschrieben. Ich hoff, du hast dich nicht verdruckt oder irgend sowas, aber bei YouTube Sachen zurückziehen ist eigentlich nicht möglich. Schau dir mal den Trailer von Fran Bow an. Ist das ein Spiel oder ein Film? Das sagt mir jetzt grad gar nichts. Jetzt schau ich erst auf Steam. Fran Bow. Tatsächlich ist das ein Spiel. Ah. Ja, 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 ja. Das wollt ich auch bei Stars in the, fangen wir mal, Frau Peisker, gleich. Schauen wir gleich. Das wollt ich erst mal in den Haufen reinfragen, was hält man von Stars in the Trash? Einfach ein Ja oder Nein in den Chat. Los. Mir spielen There Is No Game auf alle Fälle fertig. Egal, wie wir's anstellen. Dann ist ab nächster Woche Subnautica There Is No Game. Ich glaub, dass Stars in the Trash ganz nett ist. Ich erwarte jetzt da kein Indie-Meisterwerk, aber das hat mich ein bissel an, kann man nix mehr merken, was in die letzten 5 Jahre war. Wie hat's denn geheißen? Creepy Tale. Hat ein bissel was von Creepy Tale. Zeichenstil ist ein bissel älter, aber da dieses Plattformen und so weiter und vielleicht ein paar Rätsel lösen und so. I See Cats, I approve. Ja, Zera, den mein ich. Na, I See Cats, I approve. Mad God auf Prime ist auch so eine Sache für sich. Mad God kenn ich nicht. Der Atem meiner Katze riecht nach Katzen. Man merkt einfach, Sprengi, wir waren einfach bei den Anfängen des Internets dabei. Magst mal Don't Panic, It's Just a Turbulence anschauen? Warte mal. Mit der man jetzt da, jetzt schauen wir uns erst mal den Trailer von der Christina an. Das ist einmal das Erste. Ganz klar 50-50. Ich bin auch, der Funky schreibt, nein, Funky, was du sagst, ist mir wurscht, hau ab. So, passt. Schauen wir uns einen Trailer an, was Christina vorgeschlagen hat. Schaut nämlich auf den ersten Blick auch so ein bissel nach Creepy Tale aus. Schauen wir mal. Achtung! A young girl uncovers hidden. Keine Ahnung. Da war schon wieder Musik. Your journey to find the truth. About her parents' death. Das schaut gar nicht schlecht aus. Frau Peisker, das kam aus dem Nichts. Das erinnert mich ganz stark an Creepy Tale. Bloß halt ein bissel anderer Zeichenstil und so, aber es schaut nach Action-Adventure, also nach Adventure aus. Creepy Tale, is it you? Und es ist eine ziemlich abgedrehte, ziemlich brutale Geschichte. Auf die Wunschliste, meine sehr verehrten Damen und Herren. Und drauf. Sehr schön. Was wollen Sie mehr? Ja, ich weiß, was dir halt gefällt. Nehm ich, nehm ich. Wann kommt das? Das kann ich jetzt noch nicht sagen. Jetzt pass mal, Obacht. Jetzt schau ich mal da. Kein Spiel hier, nutzlose Optionen, wir kommen nie aus dem Spiel raus. Dann machen wir jetzt das dazu. Jetzt pass mal, Obacht. Was sagt denn der Streamplan? Ich bin ja nur noch 3 Wochen da. Ihr wisst es ja. Jetzt einmal Folgendes. Meine Damen und Herren, in weniger als 4 Wochen werde ich offiziell alt. So. Wir machen das hier jetzt seit 9 beschissenen Jahren. Leck mir am Arsch, wo ist die Zeit? Ich weiß es nicht. Jedes Jahr bin ich in meiner Geburtstagswoche, in der zweiten Juniwoche, eine Woche weg. Mach ich schon immer so. Da hab ich Urlaub, da stream ich aa net, da wird einfach nix da, da wird sich e Woch lang zugesoffen und geschlafen und das war's. Dieses Jahr, ich weiß net, wer dabei war Anfang des Jahres, so im Februar rum, sind einige Dinge passiert. Nicht so tolle Dinge, da haben wir schon drüber geredet, deswegen schmeckt mir diese eine Woche Pause auch nicht so wirklich, aber ich nehm's trotzdem, macht euch keine Hoffnungen. Schmeckt jetzt halt ein wenig komisch, weil ich vor einem Monat kurz einmal 2 Wochen weg war, aber ich glaube, die meisten da drin wissen, warum. Dieses Jahr bin ich nicht in der zweiten Juniwoche weg, sondern in der ersten. Warum? Weil die Frau in der Woch Urlaub hat und wir da immer miteinander Urlaub haben und wir da wahrscheinlich an dem Wochenende schon meinen Geburtstag feiern, beziehungsweise unter der Woch und uns e Woch lang einfach wegsaufen und im Pool umeinander hupfen und keine Ahnung was, weil wir anders nicht können. Ja? Dinge haben sich einfach geändert Anfang des Jahres. Das heißt, ich bin in der Woche vom 1. bis 5. Juni nicht da. Das heißt, wir sehen uns noch diese Woche, nächste Woche und übernächste Woche. Und dann bin ich eine Woche fort und dann geht's wieder weiter. Im August, das ist wieder eine andere Sache. Ich krieg fast einen Schlaganfall, dass in 2,5 Monaten Sommerpause ist. Wir haben doch grad Chronos gespielt, Alter. Ja, so, also, jetzt pass auf. Geplant ist: Heit There is no game, am Mittwoch Stars in the Trash. Nächsten Montag. Am Donnerstag kommt Subnautica 2 raus, spielen wir sofort nächsten Montag. Da ich nicht damit gerechnet hab, dass There is no game richtig, richtig, richtig stark ist, hab ich eigentlich nächste Woch Mittwoch auch Subnautica aufgeschrieben, weil ich nicht so wirklich weiß, da kommt in der Zwischenzeit nix und Subnautica, wenn's was kann, kann man's direkt zweimal hintereinander spielen. Nein! There is, what? There is no game 2. Ich hoff, dass wir pro Stream zwei Kapitel schaffen und dann passt es. Die Woche drauf, die letzte Woche, in der wir uns sehen. Entweder den zweiten Stream Subnautica, den dritten Stream There is no game. Das kommt jetzt ganz drauf an, wie gut Subnautica ist oder ob's ein Totalausfall ist. Ja, das ist, wie soll ich sagen, ist nicht Gott gegeben, dass Subnautica 2 aus dem Stand, das geht ja auch nur in Early Access, so gut ist wie Teil 1. Das war eine absolute Shitshow in der Entwicklung, was man so mitgekriegt hat. Und tausendmal verschoben und tausendmal Team gewechselt und was weiß ich, was da alles so los ist. Da können wir uns dann entscheiden, ob wir an dem Montag Subnautica 2 oder eben There is no game spielen. Und dann kommt am 27. Mai, am letzten Mittwoch, an dem wir uns sehen, kommt das neue James-Bond-Spiel. Und das tät ich gern an Tag 1 am Mittwoch ausprobieren, wie das ist. Wenn das was ist, und dann bin ich halt e Woch fort. Und dann können wir uns überlegen, James Bond, Subnautica, There is no game fertig spielen, das spielen wir auf alle Fälle fertig. Ja, und dann stehen wir schon wieder Mitte, Ende Juni da. Und dann finden wir auch was. Und dann wäre Platz zum Beispiel für das, was uns Frau Peisker, dieses Fran Bow, vorgeschlagen hat. Und vielleicht suchen wir uns irgendein Point-and-Click-Adventure, irgendein modernes. Es muss ja kein uralt sein, die haben auch gut, aber seien wir ehrlich, die haben ein bisschen in die Jahre gekommen. So ist das nicht. Und wie es der Bernie schon schreibt, der Zukunftsbürger wird's besser wissen bei Subnautica 2. Anspielen dun wir's auf alle Fälle. Bitte bestellt euch das Spiel nicht vor. Bitte kauft es euch nicht an Tag 1. Ich weiß, das wird schwierig, da ist ein Wochenende dazwischen. Dann schaut euch andere Streamer an. Es ist durchaus möglich und die Wahrscheinlichkeit ist relativ hoch, dass Subnautica 2 ein unfertiger Scheißhaufen ist. Darum, bitte warten Sie, schauen Sie sich irgendwo ein Gameplay an und dann, okay? Der Watson selbst schreibt auch was Interessantes, steht auch schon auf der Liste. Das hab ich tatsächlich auch schon in meinen Streamplan eingetragen. Das ist Dawnwalker. Schaut Welten besser aus, als ich das im ersten Moment dachte. Ich hab mir eigentlich gedacht, das ist so ein typischer Witcher-Abklatsch. So richtig behindert eigentlich. Schaut aber gar nicht schlecht aus. Das ist so ein Action-Adventure, glaube ich, wo du in der Nacht bist der Vampir, am Tag bist der Mensch und rennst da so umeinander. Das schaut richtig gut aus. Das schaut richtig gut aus. Das werden wir auch spielen. Das wird das erste Triple-A-Game nach der Sommerpause. Der Nitro Kim schreibt, ab 19.11. musst dir dann eh keine Gedanken über Spiele mehr machen. Das ist so, ja, ich weiß genau, auf was du anspielst, selbstverständlich. Wenn's rauskommt, schon. Wenn's rauskommt, schon. Das glaub ich erst, wenn Rockstar, ich sag mal, wir haben ja immer noch kein Gameplay gesehen von GTA 6. Nicht vergessen. Und bis zum November, das hört sich jetzt an, als wär das irgendwann, ja, leck mich am Arsch, haben wir noch eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, ein halbes Jahr. GTA 6 ist theoretisch noch ein halbes Jahr entfernt. Das ist gleich vorbei. Da brauchst net rumpimmeln, da sind wir gleich, da sammer gleich. Frau Peisker, hab ich di jetzt mit meiner Begeisterung für Fran Bow zu einer Mitgliedschaft bewegt? Das freut mich aber. Welcome to the squad! Danke dir für die Mitgliedschaft. Kuss auf die Nuss. Ab in den Chat! Hab ich die Ehre, Frau Peisker oder Christina oder was weiß ich, was genannt werden möchtest. Ich bin mir bei Klarnamen meistens nicht so hundertprozentig sicher, ob die Leit das wollen, dass da ein Klarname steht. Ich weiß leider aber auch nimmer, wo man das ändert. Irgendwo in die YouTube-Einstellungen. Ab in den Chat, hab die Ehre, Chrissy, wennst nicht mitmachst, dann bist du Kacknudel, Nudel. So. In 6 Monaten ist praktisch übermorgen. Ja, gefühlt. Du, schau mal, ich mein, schau mal auf die Uhr. Wir haben ja nimmer Anfang Mai, wir haben ja schon Mitte Mai, wenn man's genau nimmt. Das heißt, in 19 Tagen ist das halbe Jahr vorbei. Dann ist 2026 halb vorbei. Und ich sitz so da und denk mir, was hat mich das Jahr eigentlich zerrissen? Fucking nothing. Gut, stimmt nicht ganz. Anfang des Jahres hier so mit NX und keine Ahnung, was weiß ich. Aber trotzdem, ich sag's, wie's ist, also die schwere Zeit, Februar, März, die sich fast bis in den April gezogen hat, ich sag das, wie's ist, da hab ich bis daher geschaut, bis daher denkt und das ist einfach und vorbei war's. Verrückt, verrückte Scheiße. Da ist wirklich, puh, das war ein wenig zach, aber gut. Es ist immer noch zach, versteht's mich nicht falsch. Aber ich brauch noch ein wenig, aber es wird schon. Kruzifix. Zeit zum Brief fürs Christkindl zum Schreiben. Ja, schon, langsam musst du Gedanken machen. Klar. Herr Cross, hab die Ehre zurück. Der SR Tigers Flo schreibt, manche wollen's nicht hören, aber der Hype um GTA ist so groß, dass es brutal schwer wird, dem gerecht zu werden. Ob das überhaupt möglich ist? Nein, ist's nicht. Ist's nicht. Aber natürlich geh ich davon aus, ich mag nicht GTA neu erfunden haben, aber ich möcht ein modernes GTA, das nicht 13 Jahre alt ist, mit einer coolen Geschichte, die Bonnie und Clyde-Geschichte, dass man das erste Mal, dass ein weiblicher Protagonist dabei ist, männlich und weiblich, das kann eine richtig coole Story sein, das kann richtig cool gemacht sein, mit dem abgedrahten Florida-Setting da und so, das kann richtig, richtig stark werden. Das muss nix neu erfinden. Mach eine bessere Grafik, die Detailverliebtheit wie vor 13 Jahren in GTA 5, gib mir eine geile Story. Nice! Mehr braucht kein Mensch. Gib mir sämtliche Freiheiten, noch ein bissel mehr Freiheiten wie im Fünfer natürlich. Ich meine, es sind 13 Jahre vergangen. Und dann bin ich schon glücklich. Ich bin zuversichtlich, dass es ein gutes Spiel wird. Rockstar-eigene, hauseigen entwickelte Spiele, Red Dead 2, GTA 5, gut, das sind so die letzten, aber es ist wurscht, waren wirklich next level gut. Da kann man schon noch sagen, so mit, ja, ich glaube jetzt nicht, dass da ein Totalausfall kommt. KI-NPCs, die auf deine Aktionen reagieren, war schon geil. Da haben wir schon mal drüber geredet, gell? Das tät mir ich als die große Neuerung wünschen, dass, ich meine, jeder kriegt diese KI-Geschichte mit, dass die NPCs nicht programmiert sind, wie sie sich verhalten im Spiel, in GTA jetzt ganz speziell, sondern wirklich ein jeder NPC ja im Prinzip eine KI hat. Sowas wie ChatGPT, das so viel denken kann, wie sich das da verhält. Jeder hat Charakterzüge, wie er mit dir redet, wie schnell er grantig wird, lauter so Sachen. Das war der Peak-Shit, Alter. Das war der Peak-Shit, Alter. Javi, was ist da los? Merci für 31 Monate. Servus, Alter. Servus, Alter, zurück. Merci dir für 31 Monate. Ich sieh meine PS5 schon abheben. Ja, ich bin mir auch nicht sicher, wie sie das auf der PS5 machen wollen. Aber gut. Ich glaub, die haben sogar gesagt, dass die NPC neu erfunden wurde. Das war so für mich einfach der nächste logische Schritt, und ich tät es auch nur jemandem wie Rockstar zutrauen, genau das eben mit dieser Sache die Messlatte wieder da raufzuheben. Und das machen sie halt schon immer. Ja? GTA 3, Messlatte von hier nach da. GTA 4, Messlatte von da. Wir haben uns gedacht, Alter, GTA 3, geilster Scheiß und Vice City. War Vice City zwischen 3 und 4? Ich glaube schon. Und dann kommt GTA 4, werde ich nie vergessen, wie ich das auf der PlayStation 3 gespielt hab, auf dem ersten HD-Fernseh, den ich selber gehabt hab, das angeschaut hab und mir gedacht hab, das ist die beste Grafik, die ich jemals gesehen hab. Das kann nie wieder besser werden. Alter, schau mal das an, spinnst du? Und dann kommt halt GTA 5. Und dann kommt Red Dead Redemption 2, was in meinen Augen ein noch ein besseres Spiel ist als GTA 5. Aber das Western-Setting is halt leider net so in die breite Masse zugänglich wie halt das normale Lebens-Setting in GTA. PS5 Pro jetzt schon bestellen, dass du im November starten kannst. Also ich werd den Teufel tun und mir eine Konsole für 1000 Euro kaufen, damit ich ein Spiel spielen kann, das wahrscheinlich aa 100 Euro kosten wird. Das heißt, ich kauf mir für 1000 Euro ein Spiel, das ich spielen kann. Spinnst du? Ich werd mir wahrscheinlich, es gibt ja Konsolen zum Ausleihen. Die werd ich mir einen Monat ausleihen und dann werden wir einen Monat nix tun, außer GTA zum Spielen. Bis das Jahr vorbei is. Mitte November bis Weihnachten und dann tschüss. Bis wir durch sind. Bis wir durch sind. Bis November kostet die PS5 dann nur en Hunderter mehr. Ja, wahrscheinlich, wahrscheinlich. Und deswegen leih ich mir eine aus. Weißt du, da zahlst du mal, ich weiß nicht, was sowas kostet, da hab ich schon lange nicht mehr nachgeschaut. Zahlst dann 50 oder 60 Euro im Monat und is sauteuer, brauchen wir nicht schmatzen. In 2 Monaten, dann kann ich's mir halber kaufen. Aber ich brauch's ja sonst nicht. Es gibt sonst keine PS-exklusiven Spiele, für die mir 1000-Euro-Konsole rentiert. So. Weil NPCs sollen anscheinend bei Fahndung deinen Standort, Fahrzeug, Farbe weitergeben. Aber nagel mich nicht fest. Ja, das klingt nach Rockstar. Das klingt nach wirklich, ja, ich bin gespannt. Stream-Marathon bei GTA 6 incoming, da kannst du mit Gift draufnehmen. Eine mir bekannte Legasthenikerin hat sich die Pro gegönnt und wollt die unbedingt haben. Eine mir bekannte Legasthenikerin hat sich die Pro gegönnt und wollt die unbedingt haben. Javi, ich bin mir grad nicht hundertprozentig sicher, was das damit zu tun hat, dass sie Legasthenikerin ist, aber ist ja vollkommen wurscht. 72 Stunden Stream, das nicht unbedingt, aber ich denke in der, wann kommt denn, was ist denn der 19. November? Das ist ein Donnerstag. Da kannst du Gift draufnehmen, dass wir mir Donnerstag, Freitag und Samstag und Sonntag wahrscheinlich streamen. Und die Woche darauf auch. Bis wir mit dem Spiel fertig sind. Von 8 bis so 10, 11, nicht vollkommen übertreiben, das hatten wir schon mal. Am dritten Tag kann ich nicht mehr sprechen. Konsolenspieler ist gleich Legastheniker. War das Autokorrektur? Na. Kompensation? Eine mir bekannte Kompensation hat sich die, nein, das macht auch keinen Sinn. Aber eine mir bekannte Konsolenspieler hat sich die Pro gegönnt und wollte die unbedingt haben. Nö. Ist doch scheißegal. Ist ja vollkommen wurscht. Das war eigentlich der Gedanke, dass bis dahin teurer wird. Ausleihen war mir nicht bekannt, dass das unproblematisch geht. Lass mich mal schnell schauen, ob ich auf die Schnelle PS5 Pro ausleihen. Sony PlayStation 5 Pro, Konsole mieten statt kaufen. Grover. Naja, da sind wir schon wieder so weit. Das geht nur minimal 3 Monate lang, kostet 65 Euro pro Monat, also insgesamt dann ungefähr 180 Euro. Dann muss ich natürlich schon wieder anfangen zum, irgendwo wird man doch aber ein Leasing-Shop. Was haben wir da? Klicken Sie hier, wenn Sie eine Privatperson sind, Gewerbebetreibender, bla bla bla. Da schau her, Sony PlayStation 5 Pro Digital Leasen, PS5 Pro Bundle möglich. Ihre Rate ab 15,81 Euro. Ich brauch keine Rate, ich möcht einfach nur einen Monat lang das Scheißding haben. Also, das gibt's schon noch. Hab natürlich noch keinen so einen Leihdienst ausprobiert und auch keine Erfahrung. Ich kenn auch keinen, der das jemals gemacht hat. Was kostet denn eine PlayStation Pro? Was kostet denn eine PS5 Pro kaufen? PS5 Pro, einfach mal bei der Google-Suche, 800 Euro. PlayStation 5 Pro, da irgendwo bei eBay 680 Euro gebraucht, 720 Euro, also ich schätze mal 700 Euro, plus minus, je nachdem, ob zwei Controller, drei Controller, nur ein Controller, ob noch ein Spiel dabei ist oder sonst was. Eine PlayStation 5 Pro Slim? Es gibt eine PS5 Pro Slim? Das, glaub ich, ist eine Lüge. Gibt's eine Slim-Version von der PS5 überhaupt? Ich bin so weit weg von Konsolen. Man entschuldige meine Unwissenheit. PC Master Race seit 1999. Schnauze. Wundert mich, dass mit GTA 6 nicht auf die Next Gen warten. Das Spiel, du musst dir das so vorstellen, du musst dir die Zyklen mal vorstellen, wann ist denn PS5 gekommen? Release PS5, weiß ich auch nicht, hat mich nämlich nie interessiert. PS5 Release Date, wann ist PS5 gekommen? Am 19. November 2020. Das heißt, das Ding ist noch nicht mal 6 Jahre alt. Aber normalerweise ist die Konsolengeneration immer so 8 Jahre alt. Und das wird auch immer schneller. Ja, also, oder beziehungsweise der Konsolenzyklus wird immer kürzer. Anstatt länger, sagen wir's mal so. Und wenn du überlegst, wie lang GTA 6 schon in Entwicklung ist, dann kannst du mal Gift drauf nehmen, dass das natürlich schon mehrere Jahre in Entwicklung war, während PS4 noch aktuell war. Okay? Und wenn die jetzt nochmal eine Konsolengeneration warten, dann müssen die die Engine wahrscheinlich wieder aufbohren ohne Ende oder vielleicht sogar komplett von vorne anfangen oder wie auch immer. Ich glaub, irgendwann geht Rockstar auch mal das Geld aus. So ist das nicht. Und meines Wissens stecken in GTA 6 jetzt schon 2 Milliarden Dollar. Und das ist so viel Geld für eine Spieleentwicklung und überhaupt, das hat's noch nie gegeben. Also, das ist jenseits von Gut und Böse. Spiele, richtig teuere Spiele, was kosten richtig teuere, was machen richtig teuere Spiele? Fällt mir dort spontan Concord zum Beispiel. Ich glaub, Concord hat 400 Millionen gekostet. Hat vier Spieler. Hat nicht so ganz hingehaut, aber bloß, dass man mal so einen Richtwert hat, 2 Milliarden ist wirklich geistesgestört. Der Haflo schreibt, okay, wusste ich nicht, dass Ausleihen bei Konsolen geht, sollte das heißen. Ja, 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 hab ich mir schon gedacht. Irgendjemand hat noch geschrieben, Grover ist mega, hab da schon ein paar Geräte von einer daheim stehen. Sagst du das? Aber was mich da stört, ist, ich möcht's nur einen Monat. Ich möcht es monatlich, meinetwegen zahl ich dann auch 80 Euro pro Monat oder vielleicht sogar 80 Euro oder 100 Euro im Monat. Ich sag's, wie es ist, aber ich mag einfach keine 700 Euro für eine Konsole ausgeben. Spinnst du? Das macht halt in meinem Fall einfach keinen Sinn halt auch. Star Citizen ist bei einer Milliarde. Ja, Star Citizen finanziert sich ja über. Fox, hör mal schnell weg, halt einmal schnell die Ohren zu. James, du auch. Star Citizen finanziert sich aber nicht selbst, ja, sondern von irgendwelche Lost People, die da mehrere tausend Euro einstecken für Bilder. Das ist der kleine Unterschied. Oh, es hat sogar der James geschrieben. Halt doch nicht die Ohren zu, ist schon zu spät. Das ist der kleine, aber feine Unterschied zwischen Star Citizen, das seit 13 Jahren in Entwicklung ist und immer noch nicht spielbar ist, und GTA 6. Ich fang mal mit 80 Euro an. Ich leih dir unsere für 50 Euro pro Monat. Hast du eine PS5 Pro, Wölfchen? Wie oft habt ihr die in Benutzung? Ich geb euch den 50er. Das ist überhaupt kein Thema nicht. Die kriegen auch noch Birger, die kriegen auch noch Birger, keine Angst. Was kriegen sie denn? Honey! Nein, nein, das war jetzt kein indirekter Wink mit dem Zaunpfahl, mit Donation-Aufruf für eine PlayStation Pro. Die kann ich mir schon leisten, so ist das nicht. Aber ist egal, aber bloß weil ich das Geld für diesen Kasten habe, heißt das nicht, dass ich mir, ist ja eh wurscht. Ja, kaufen halt einfach, ist ja eh wurscht. Die Luna hat zwei. Wer hat zwei? Mei Alte hat a neie, die darfst umsonst haben, wennst drauf unterschreibst. Ich mag keine, wie soll ich sagen, ich mag keine Konsolen und Sachen ausleihen und keine Sachen geschickt kriegen und bla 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 von Leuten, die ich nicht persönlich kenn. Ich mag das weder ausnutzen noch irgendwie, das ist nett, danke für die Angebote, aber das mag ich einfach nicht. Was will er mit der PS2 von der Luna? Hey, PS2 hab ich selber noch. Eine funktionierende. Hani, merci für den Euro. Herr Geibefee, Luna, da eine leihen, die hat zwei, sagt's. Wieso hast du zwei PS5 Pro? Was ist mit dir? Luna, wo? Wieso? Chavi, Donations sind nicht schlimm. Du Vollidiot. Chavi, merci für den Fünfer. Donations sind nicht schlimm, das ist richtig. Dann gehen wir halt vorher auf ein Bier, dann kennst du mich. Wie sag ich jetzt das, ohne dass es sich komisch hört? Nice try. So. Das hat sie schon geschrieben, ja, ich denk mir schon, ich kann auch nicht alles lesen, ist ja klar. Ja, ja, ausleihen und nicht zurückgeben. Weiß dein Schwager auch, von dem das Spiel immer noch in deinem Regal steht? Tja. Was willst du tun? Luna schreibt, Biolex, hab eine gewonnen und die zweite hab ich gratis bekommen beim Internetpaket. Willst du mich verarschen? Wie viel Dusel kann man haben? Was ist denn das? Was ist denn da wieder passiert? War das Karma-Konto schon wieder auf Anschlag, oder was? Probieren muss man's. Ja, hast du recht, Herr 16-Bit Bros. Aber auch Luna ist ein ultra nettes Angebot und geil, dass du zwei Playstations einfach geschenkt gekriegt hast. Ist eine Frechheit. Das Wölfchen schreibt, nee, nur eine normale, keine Pro. Ja, das ist Mindestanforderung. Es muss eine Pro sein. Ich mach nicht die ganzen ahnungslosen Hopperl, wie 2020 Cyberpunk rausgekommen ist. Nichtsdestotrotz, das Spiel war in einem katastrophalen Zustand. Ich weiß das schon noch, so ist das nicht. Aber ich geh net her und kauf mir ein nagelneies Spiel wie Cyberpunk und spiel das dann auf meiner normalen PS4, die 8 Jahre alt ist, und wundert mich, dass der dafür nicht optimiert ist. Ja, da hab ich einfach, da muss ich's bleiben lassen. Eine PS5 legt man in Landau aus und wart, bis einer zulangt. Das dauert bei uns nicht lang. Wenn's am Stadtplatz liegt, ist es gleich fort. Deswegen möchte ich eine Pro, weil ich davon ausgehe, dass GTA auf der Konsole natürlich so optimiert ist, dass es dann mit 60 FPS läuft. Oder halt einfach besser läuft. Vor allem, wenn ich's herzeig, wenn ich's eich zeig, und wir spielen das durch in einem Zug, ein Singleplayer-Mode natürlich. Ein bissel Blödsinn werden wir wahrscheinlich auch machen und dann schauen wir uns die Online-Geschichten an, was schon so möglich ist und was so geht. Mal schauen, mal schauen, was GTA 6 kann, ich weiß ja auch nicht. Birger, ist dir eigentlich aufgefallen, dass du in den Tags Windrose und Piratengame drin hast? Die hab ich halt extra noch umgeschrieben. Nein, ist mir nicht aufgefallen. Sag ich frei, wie es ist. Nein, ist mir einfach nicht aufgefallen. Ich sag's auch, wie es ist, ich bin mir nicht sicher, wie viel Gewicht diese Tags noch für den YouTube-Algorithmus haben. Das liegt alles mittlerweile an euch, wie ihr mit dem Stream und mit meine Videos oder auch mit anderen YouTuber mit dem Stream interagiert. Wenn ihr da was in den Chat einschreibt, dann wird euch der nächste Stream eher vorgeschlagen, als wie wenn du da nix einschreibst. Wenn du den Stream, deswegen frag ich euch jedes Mal, hey, das kostet nix, hau deinen Like-Button da drauf, auch wenn du jetzt nicht super begeistert bist, hau deinen Like-Button da drauf, wenn du in Zukunft sehen möchtest, wenn ich Videos auflad oder Streams mach. Weil YouTube mittlerweile für dich, da kannst du abonnieren, was du willst, YouTube für dich entscheidet, was auf deiner Vorschlagseite erscheint und was nicht. Anhand deines Watch-Verhaltens. Ja? Und vor allem Interaktionsverhaltens. Das heißt, wenn du unter bestimmte Creator Kommentare schreibst, Likes draufhaust, viel Watchtime hast, was du in einem Stream natürlich die meisten da herin haben, hoffe ich zumindest, dann wird dir, wenn ich am Mittwoch online gehe, eher vorgeschlagen und du kriegst eher eine Benachrichtigung und so weiter und so fort. Und ansonsten, was immer hilft, ist Glocke aktivieren und vor allem im Dropdown-Menü auf alle stellen. Einfach nur die Glocke anklicken, reicht nicht mehr. Es wird halt so unnötig kompliziert gemacht, das ist echt schade, dass das alte System von YouTube weg ist, aber der scheiß Algorithmus, der wird natürlich wahrscheinlich, ich meine, das weiß ja keiner, der wird wahrscheinlich auch von einer KI und nimmer von einem fest programmierten Algorithmus ausgeliefert. Wahrscheinlich, da geh ich zumindest davon aus, wenn ich YouTuber, also so mache, aber gut. Meinst, dass du mit 100 Euro auskommst fürs Spiel? Ja. Ja. Es gibt natürlich wahrscheinlich wieder eine Ultra Special Edition bei GTA 6, die dann 150 Euro oder 200 Euro kostet. Ist ja klar, aber ich sag mal, der normale Standardpreis für das Spiel ist wahrscheinlich 99 Euro. Glaube ich. Ja, genau. In GTA 6 nur die Story spielen, ohne Ablenkung. Ui, was ist noch das? Desto länger gingen Streams. Und jetzt ist schon wieder 8 Minuten vor 11. Freunde der Sonne, ich bedanke mich sehr fürs Zuschauen. Das war ein schöner Montagabend. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß. Das war ein grandioses Spiel. Am Mittwoch sehen wir uns mit Stars in the Trash. Ich glaube, das ist für unsere Uralt-Community genau richtig. Und ich bedanke mich sehr für Ihre Aufmerksamkeit. Bitte smashen Sie den Like-Button, wenn Sie das noch nicht getan haben. Wenn Sie das auch noch nicht getan haben, hinterlassen Sie ein Abo, aktivieren Sie die Glocke und überhaupt und sowieso. Und weil ich's heute am Anfang auch schon mal gesagt hab, bei mir im scheiß Shop gibt's 20 Prozent, 20 Prozent und das gibt's nur noch heute. Das heißt, nur noch eine Stunde lang, wenn ich mich recht entsinne. Das heißt, wenn du mal so ein Vollbier-Squad-Leiberl oder irgend sowas haben willst, da muss ja kein Pulli nicht sein, ja, jetzt die nächsten halbe Jahr, hoffentlich brauchen wir keinen scheiß Pulli nicht, und gehst du so rein, dann kaufst du mal so ein Vollbier-Squad-T-Shirt oder eine Tass, mittlerweile gibt's sogar ein Poster. Bruder, es gibt endlich ein scheiß Vollbier-Squad-Poster. Du hast das nicht kommen sehen. Ich auch nicht. Sag ich, wie es ist. Gibt's für Männer, gibt's für Mädels, gibt's für Kinder, ich hab sogar einen Vollmilch-Squad für eure Neugeborenen. Ne, das ist, ich hab alles, ich hab alles, Alter. Ja, haben wir eh alles da, ja, haben wir alles da. Musst du bloß hingelangen, ne? Kostet ja nix. 20 Prozent, das ist ja quasi geschenkt. Merci fürs Zuschauen, merci für Donations. Danke für die neue Mitgliedschaft, war bloß eine. Frau Peisker, Frau Peixer, Frau Peisker, ich hab schon wieder, ja, ich bin nicht so gut mit Namen, aber das kriegen wir schon noch. Danke fürs Zuschauen, danke für die Resubs, danke für die Donations, Triple F für die Moderatoren. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr. Bitte schleichen Sie sich nun davon. Ich mache eine leise Tröte. Ich bin eh schon wieder überzeitig, weil die Birgerin wahrscheinlich schon wieder schlaft. Aber weißt du eh, wie es ist. Abflug jetzt. Merci, Leute, das war heute super, das hat richtig gut getan. Muss kurz den Moment enjoyen. Es ist immer gut, wenn ich so ein bisschen hab, so, ich weiß nicht, was wir spielen sollen, ich weiß nicht, was wir spielen sollen. Und dann kommt sowas daher. Zucker, Leute. Und jetzt schleicht euch. Hi! Das muss gelangen. Okay, ciao.